die jungfrau von orleans eine romantische tragödie von friedrich von schiller dies ist eine librivox aufnahme alle sind lizenzfrei und in öffentlichem besitz weitere informationen und hinweise zur beteiligung an diesem projekt gibt es bei personen karl der siebente könig von frankreich königin isabeau seine mutter agnès sorel seine geliebte philipp der gute herzog von burgund graf dunois bastard von orleans lair du chatel königlicher offiziere erzbischof von rheims chatillon ein burgundischer ritter raoul ein lothringischer ritter talbot feldherr der engländer lyonel fastolf englischer anführer montgomery ein valiser ratsherren von orleans ein englischer herold thibaut d'arc ein reicher landmann margot louison johanna seine töchter etienne claude marie raimond ihre freier bertrand ein anderer landmann die erscheinung eines schwarzen ritters köhler und köhler weib soldaten und volk königliche kronbediente bischöfe mönche marschelle magistratspersonen hofleute und andere stumme personen im gefolge des krönungszuges prolog eine ländliche gegend vorn zur rechten ein heiligenbild in einer kapelle zur linken eine hohe eiche erster auftritt thibaut d'arc seine drei töchter drei junge schäfer ihre freier thibaut ja liebe nachbarn heute sind wir noch franzosen freie bürger noch und herren des alten bodens den die väter pflügten wer weiß wer morgen über uns befiehlt denn aller orten der engländer sein sieghaft banner fliegen seine rosse zerstampfen frankreichs blühende gefilde paris hat ihn als sieger schon empfangen und mit der alten krone dagoberts schmückt es den sprössling eines fremden stamms der enkel unserer könige muß irren enterbt und flüchtig durch sein eignes reich und wieder ihn im heer der feinde kämpft sein nächster vetter und sein erster pär ja seine rabenmutter führt es an rings brennen dörfer städte näher stets und näher wälzt sich der verheerung rauch an diese täler die noch friedlich ruhn drum liebe nachbarn hab ich mich mit gott entschlossen weil ich's heute noch vermag die töchter zu versorgen denn das weib bedarf in kriegesnöten des beschützers und treue lieb hilft alle lasten heben zu dem ersten schäfer kommt etienne ihr werbt um meine margot die äcker grenzen nachbarlich zusammen die herzen stimmen überein das stiftet ein gutes eband zu dem zweiten claude marie ihr schweigt und meine louison schlägt die augen nieder werd ich zwei herzen trennen die sich fanden weil ihr nicht schätze mir zu bieten habt wer hat jetzt schätze haus und scheune sind des nächsten feindes oder feuers raub die treue brust des braven manns allein ist ein sturmfestes dach in diesen zeiten louison mein vater claude marie meine louison johanna umarmend liebe schwester thibaut ich gebe jeder dreißig acker landes und stall und hof und eine herde gott hat mich gesegnet und so segne er euch margot johanna umarmend erfreue unsern vater nimm ein beispiel laßt diesen tag drei frohe bande schließen thibaut geht machet anstalt morgen ist die hochzeit ich will das ganze dorf sollt sie mitfeiern die zwei paare gehen arm in arm geschlungen ab zweiter auftritt thibaut raimond johanna janette deine schwestern machen hochzeit ich seh sie glücklich sie erfreun mein alter du meine jüngste machst mir gram und schmerz raimond was fällt euch ein was schältet ihr die tochter thibaut hier dieser wackre jüngling dem sich keiner vergleicht im ganzen dorf der treffliche er hat dir seine neigung zugewendet und wirbt um dich schon ist's der dritte herbst mit stillem wunsch mit herzlichem bemühn du stößest ihn verschlossen kalt zurück noch sonst ein anderer von den hirten allen mag dir ein gütig lächeln abgewinnen ich sehe dich in jugendfülle prangen dein lenz ist da es ist die zeit der hoffnung entfaltet ist die blume deines leibes doch stets vergebens haar ich daß die blume der zarten lieb aus ihrer knospe breche und freudig reife zu der goldnen frucht o das gefällt mir nimmermehr und deutet auf eine schwere irrung der natur das herz gefällt mir nicht daß streng und kalt sich zuschließt in den jahren des gefühls raimond laßt's gut sein vater arg laßt sie gewähren die liebe meiner trefflichen johanna ist eine edle zarte himmelsfrucht und still allmählich reift das köstliche jetzt liebt sie noch zu wohnen auf den bergen und von der freien heide fürchtet sie herabzusteigen in das niedre dach der menschen wo die engen sorgen wohnen oft seh ich ihr aus tiefem tal mit stillem erstaunen zu wenn sie auf hoher trift in mitte ihrer herde ragend steht mit edelm leibe und den ernsten blick herabsenkt auf der erde kleine länder da scheint sie mir was höheres zu bedeuten und dünkt mir's oft sie stamm aus andern zeiten das ist es was mir nicht gefallen will sie flieht der schwestern fröhliche gemeinschaft die öden berge sucht sie auf verlässet ihr nächtlich lager vor dem hanenruf und in der schreckensstunde wo der mensch sich gern vertraulich an den menschen schließt schleicht sie gleich dem einsiedlerischen vogel heraus ins graulich düstre geisterreich der nacht tritt auf den kreuzweg hin und pflegt geheime zweisprach mit der luft des berges warum erwählt sie immer diesen ort und treibt gerade hieher ihre herde ich sehe sie zu ganzen stunden sinnend dort unter dem druidenbaume sitzen den alle glückliche geschöpfe fliehn denn nicht geheuer ist's hier ein böses wesen hat seinen wohnsitz unter diesem baum schon seit der alten grauen heidenzeit die ältesten im dorf erzählen sich von diesem baume schauerhafte mehren seltsamer stimmen wundersamen klang vernimmt man oft aus seinen düstern zweigen ich selbst als mich in später dämmerung einst der weg an diesem baum vorüberführte hab ein gespenstig weib hier sitzen sehn das streckte mir aus weitgefaltetem gewande langsam eine dürre hand entgegen gleich als winkt es doch ich eilte für baß und gott befahl ich meine seele auf das heiligenbild in der kapelle zeigend des gnadenbildes segenreiche näh das hier des himmels frieden um sich streut nicht satans werk führt eure tochter her o nein nein nicht vergebens zeigt sich's mir in träumen an und ängstlichen gesichten zu dreien malen hab ich sie gesehen zu reims auf unserer könige stuhle sitzen ein funkelnd diadem von sieben sternen auf ihrem haupt das zepter in der hand aus dem drei weiße lilien entsprangen und ich ihr vater ihre beiden schwestern und alle fürsten grafen erzbischöfe der könig selber neigten sich vor ihr wie kommt mir solcher glanz in meine hütte o das bedeutet einen tiefen fall sinnbildlich stellt mir dieser warnungstraum das eitle trachten ihres herzens dar sie schämt sich ihrer niedrigkeit weil gott mit reicher schönheit ihren leib geschmückt mit hohen wundergaben sie gesegnet vor allen hirtenmädchen dieses tals so nährt sie sündgen hochmut in dem herzen und hochmut ist's wodurch die engel vielen woran der höllengeist den menschen faßt wer hegt bescheidnern tugendlichern sinn als eure fromme tochter ist sie's nicht die ihren eltern schwestern freudig dient sie ist die hochbegabteste von allen doch seht ihr sie wie eine niedre magd die schwersten pflichten still gehorsam üben und unter ihren händen wunderbar gedeihen euch die herden und die saaten um alles was sie schafft ergießet sich ein unbegreiflich überschwenglich glück tippo jawohl ein unbegreiflich glück mir kommt ein eigen grauen an bei diesem segen nichts mehr davon ich schweige ich will schweigen soll ich mein eigen teures kind anklagen ich kann nichts tun als warnen für sie beten doch warnen muß ich fliehe diesen baum bleib nicht allein und grabe keine wurzeln um mitternacht bereite keine tränke und schreibe keine zeichen in den sand leicht aufzuritzen ist das reich der geister sie liegen wartend unter dünner decke und leise hörend stürmen sie herauf bleib nicht allein denn in der wüste trat der satansengel selbst zum herrn des himmels dritter auftritt bertrand tritt auf einen helm in der hand still da kommt bertrand aus der stadt zurück sieh was er trägt bertrand ihr staunt mich an ihr seid verwundert ob des seltsamen gerätes in meiner hand tippo das sind wir saget an wie kamt ihr zu dem helm was bringt ihr uns das böse zeichen in die friedensgegend johanna welche in beiden vorigen szenen still und ohne anteil auf der seite gestanden wird aufmerksam und tritt näher bertrand kaum weiß ich selbst zu sagen wie das ding mir in die hand geriet ich hatte eisernes gerät mir eingekauft zu ein großes drängen fand ich auf dem markt denn flücht'ges volk war eben angelangt von orléans mit böser kriegespost im aufruhr lief die ganze stadt zusammen und als ich bahn mir mache durchs gewühl da tritt ein braun bohemerweib mich an mit diesem helm faßt mich ins auge scharf und spricht gesell ihr suchet einen helm ich weiß ihr suchet einen da nehmt hin um ein geringes steht er euch zu kaufe geht zu den lanzenknechten sagt ich ihr ich bin ein landmann brauche nicht des helmes sie aber ließ nicht ab und sagte ferner kein mensch vermag zu sagen ob er nicht des helmes braucht ein stählern dach fürs haupt ist jetzo mehr wert als ein steinern haus so trieb sie mich durch alle gassen mir den helm aufnötigend den ich nicht wollte ich sah den helm daß er so blank und schön und würdig eines ritterlichen haupts und da ich zweifelnd in der hand ihn wog des abenteuers seltsamkeit bedenkend da war das weib mir aus den augen schnell hinweggerissen hatte sie der strom des volkes und der helm blieb mir in händen johanna rasch und begierig danach greifend gebt mir den helm bertrand was frommt euch dies geräte das ist kein schmuck für ein jungfräulich haupt johanna entreißt ihm den helm mein ist der helm und mir gehört er zu thibaut was fällt dem mädchen ein laßt ihr den willen wohl ziemt ihr dieser kriegerische schmuck denn ihre brust verschließt ein männlich herz denkt nach wie sie den tigerwolf bezwang das grimmig wilde tier das unsre herden verwüstete den schrecken aller hirten sie ganz allein die löwenherzge jungfrau stritt mit dem wolf und rang das lamm ihm ab das er im blutgen rachen schon davontrug welch tapfres haupt auch dieser helm bedeckt er kann kein würdigeres zieren zu bertrand sprecht welch neues kriegsunglück ist geschehn was brachten jene flüchtigen bertrand gott helfe dem könig und erbarme sich des landes geschlagen sind wir in zwei großen schlachten mitten in frankreich steht der feind verloren sind alle länder bis an die loire jetzt hat er seine ganze macht zusammengeführt womit er orleans belagert thibaut gott schütze den könig bertrand unermeßliches geschütz ist aufgebracht von allen enden und wie der bienen dunkelnde geschwader den korb umschwärmen in des sommers tagen wie aus geschwärzter luft die heuschreckwolke herunter fällt und meilenlang die felder bedeckt in unabsehbarem gewimmel so goß sich eine kriegeswolke aus von völkern über orleans gefilde und von der sprachen unverständlichem gemisch verworren dumpf erbraust das lager denn auch der mächtige burgund der länder gewaltige hat seine mannen alle herbeigeführt die lüttischer luxemburger die hennegauer die vom lande namür und die das glückliche brabant bewohnen die übgen genter die in samt und seide stolzieren die von seeland deren städte sich reinlich aus dem meereswasser heben die herdenmelkenden holländer die von utrecht ja vom äußersten westfriesland die nach dem eispol schaun sie folgen alle dem heerbann des gewaltig herrschenden burgund und wollen orleans bezwingen o des unselig jammervollen zwists der frankreichs waffen wider frankreich wendet bertrand auch sie die alte königin sieht man die stolze isabeau die bayerfürstin in stahl gekleidet durch das lager reiten mit gift'gen stachelworten alle völker zur wut aufregen wider ihren sohn den sie in ihrem mutterschoß getragen typo fluch treffe sie und möge gott sie einst wie jene stolze isabelle verderben bertrand der fürchterliche salzbury der mauern zertrümmerer führt die belagrung an mit ihm des löwenbruder lionel und talbot der mit mörderischem schwert die völker niedermähet in den schlachten in frechem mute haben sie geschworen der schmach zu weihen alle jungfrauen und was das schwert geführt dem schwert zu opfern vier hohe wachten haben sie erbaut die stadt zu überragen oben späht graf salzbury mit mordbegiergem blick und zählt den schnellen wandrer auf den gassen viel tausend kugeln schon von zentners last sind in die stadt geschleudert kirchen liegen zertrümmert und der königliche turm von nortre dame beugt sein erhabnis haupt auch pulvergänge haben sie gegraben und über einem höllenreiche steht die bange stadt gewärtig jede stunde daß es mit donners krachen sich entzünde johanna horcht mit gespannter aufmerksamkeit und setzt sich den helm auf thibaut wo aber waren denn die tapfern degen saint tres lair und frankreichs brustwehr der helden müdge bastard das der feind so allgewaltig reißend vorwärts drang wo ist der könig selbst und sieht er müßig des reiches not und seiner stätte fall bertrand zu chinon hält der könig seinen hof es fehlt an volk er kann das feld nicht halten was nützt der führer mut der helden arm wenn bleiche furcht die heere lähmt ein schrecken wie von gott herab gesandt hat auch die brust der tapfersten ergriffen umsonst erschallt der fürsten aufgebot wie sich die schafe bang zusammendrängen wenn sich des wolfes heulen hören läßt so sucht der franke seines alten ruhms vergessend nur die sicherheit der burgen ein einzger ritter nur hör dich erzählen hab eine schwache mannschaft aufgebracht und zieh dem könig zu mit sechzehn fahnen johanna schnell wie heißt der ritter bertrand doch schwerlich möcht er des feindes kundschaft hintergehn der mit zwei heeren seinen versen folgt johanna wo hält der ritter sagt mir's wenn ihr's wisset bertrand er steht kaum eine tagereise weit von voculeur thibaut zu johanna was kümmert's dich du fragst nach dingen mädchen die dir nicht geziemen bertrand weil nun der feind so mächtig und kein schutz vom könig mehr zu hoffen haben sie zu voculeur einmütig den beschluß gefaßt sich dem burgund zu übergeben so tragen wir nicht fremdes joch und bleiben beim alten königs stamme ja vielleicht zur alten krone fallen wir zurück wenn einst burgund und frankreich sich versöhnen johanna in begeisterung nichts von verträgen nichts von übergabe der retternat er rüstet sich zum kampf vor orleans soll das glück des feindes scheitern sein maß ist voll er ist zur ernte reif mit ihrer sichel wird die jungfrau kommen und seines stolzes saaten niedermähn herab vom himmel reißt sie seinen ruhm den er hoch an den sternen aufgehangen verzagt nicht fliehet nicht denn eh der roggen gelb wird eh sich die mondesscheibe füllt wird kein engländisch roß mehr aus den wellen der prächtig strömenden loire trinken bertrand ach es geschehen keine wunder mehr johanna es geschehn noch wunder eine weiße taube wird fliegen und mit adlers kühnheit diese geier anfallen die das vaterland zerreißen da niederkämpfen wird sie diesen stolzen burgund den reichsverräter diesen tollboot den himmel stürmend hunderthändigen und diesen salzbury den tempelschänder und diese frechen inselwohner alle wie eine herde lämmer vor sich jagen der herr wird mit ihr sein der schlachten gott ein zitterndes geschöpf wird er erwählen durch eine zarte jungfrau wird er sich verherrlichen denn er ist der allmächtge thibault was für ein geist ergreift die dirn raimond es ist der helm der sie so kriegerisch beseelt seht eure tochter an ihr auge blitzt und glühend feuer sprühen ihre wangen johanna dies reich soll fallen dieses land des ruhms das schönste das die ewge sonne sieht in ihrem lauf das paradies der länder das gott liebt wie den apfel seines auges die fesseln tragen eines fremden volks hier scheiterte der heidenmacht hier war das erste kreuz das gnadenbild erhöht hier ruht der staub des heilgen ludewig von hier aus ward jerusalem erobert bertrand erstaunt hört ihre rede woher schöpfte sie die hohe offenbarung vater arg euch gab gott eine wundervolle tochter johanna wir sollen keine eigene könige mehr haben keinen eingeborenen herrn der könig der nie stirbt soll aus der welt verschwinden der den heilgen flug beschützt der die trifft beschützt und fruchtbar macht die erde der die leib eignen in die freiheit führt der die stätte freudig stellt um seinen thron der dem schwachen beisteht und den bösen schreckt der den neid nicht kennet denn er ist der größte der ein mensch ist und ein engel der erbarmung auf der feindselgen erde denn der thron der könige der von golde schimmert ist das obdach der verlassenen hier steht die macht und die barmherzigkeit es zittert der schuldige vertrauend naht sich der gerechte und scherzet mit den löwen um den thron der fremde könig der fremde könig der von außen kommt dem keines ahnherrn heilige gebeine in diesem lande ruhn kann er es lieben der nicht jung war mit unsern jünglingen dem unsere worte nicht zum herzen tönen kann er ein vater sein zu seinen söhnen gott schütze frankreich und den könig wir sind friedliche landleute wissen nicht das schwert zu führen noch das kriegerische ross zu tummeln lasst uns still gehorchend harren wen uns der sieg zum könig geben wird das glück der schlachten ist das urteil gottes und unser herr ist wer die heilge ölung empfängt und sich die kron aufsetzt zu rheims kommt an die arbeit kommt und denke jeder nur an das nächste lassen wir die großen der erde fürsten um die erde losen wir können ruhig die zerstörung schauen denn sturmfest steht der boden den wir bauen die flamme brenne unsre dörfer nieder die saat zur stampfe ihrer rosse tritt der neue lenz bringt neue saaten mit und schnell erstehn die leichten hütten wieder alle außer der jungfrau gehen ab vierter auftritt johanna allein lebt wohl ihr berge ihr geliebten triften ihr traulich stillen täler lebet wohl johanna wird nun nicht mehr auf euch wandeln johanna sagt euch ewig lebe wohl ihr wiesen die ich wässerte ihr bäume die ich gepflanzet grünet fröhlich fort lebt wohl ihr grotten und ihr kühlen brunnen du echo holde stimme dieses tals die oft mir antwort gab auf meine lieder johanna geht und nimmer kehrt sie wieder ihr plätze alle meiner stillen freuden euch lass ich hinter mir auf immerdar zerstreuet euch ihr lämmer auf der heiden ihr seid jetzt eine hirtenlose schar denn eine andre herde muß ich weiden dort auf dem blutgen felde der gefahr so ist des geistes ruf an mich ergangen mich treibt nicht eitles irdisches verlangen denn der zu mosen auf des vorrebs höhen im folgen busch sich flammend niederließ und ihm befahl vor pharao zu stehen der einst den frommen knaben isais den hirten sich zum streiter ausersehen der stets den hirten gnädig sich bewies er sprach zu mir aus dieses baumes zweigen geh hin du sollst auf erden für mich zeugen in raues erz sollst du die glieder schnüren mit stahl bedecken deine zarte brust nicht männerliebe darf dein herz berühren mit sündgen flammen eitler erdenlust nie wird der brautkranz deine locke zieren dir blüht kein lieblich kind an deiner brust doch werd ich dich mit kriegerischen ehren vor allen erdenfrauen dich verklären denn wenn im kampf die mutigsten verzagen wenn frankreichs letztes schicksal nun sich naht dann wirst du meine oriflamme tragen und wie die rasche schnitterin die saat den stolzen überwinder niederschlagen umwälzen wirst du seines glückes rat errettung bringen frankreichs heldensöhnen und rähms befreien und deinen könig krönen ein zeichen hat der himmel mir verheißen er sendet mir den helm er kommt von ihm mit götterkraft berühret mich sein eisen und mich durchflammt der mut der cherubim ins kriegsgewühl hinein will es mich reißen es treibt mich fort mit stürmes ungestüm den feldruf hör ich mächtig zu mir dringen das schlachtroß steigt und die trompeten klingen sie geht ab prolog die jungfrau von orleans eine romantische tragödie von friedrich von schiller erster aufzug erster bis fünfter auftritt hoflager könig karls zu chinon erster auftritt dunois und du chatel dunois nein ich ertrag es länger nicht ich sage mich los von diesem könig der unrühmlich sich selbst verlässt mir blutet in der brust das tapfre herz und glühnde tränen möcht ich weinen daß räuber in das königliche frankreich sich teilen mit dem schwert die edeln städte die mit der monarchie gealtert sind dem feind die röstgen schlüssel überliefern indes wir hier in tatenloser ruh die köstlich edle rettungszeit verschwenden ich höre orleans bedroht ich fliege herbei aus der entlegnen normandie den könig denk ich kriegerisch gerüstet an seines heeres spitze schon zu finden und find ihn hier umringt von gaukelspielern und trubadurs spitzfind gerätsel lösen und der galante feste gebend als waltete im reich der tiefste friede der konnetabel geht er kann den greul nicht länger ansehn ich verlass ihn auch und übergeb ihn seinem bösen schicksal du chatel da kommt der könig zweiter auftritt könig karl zu den vorigen karl der konnetabel schickt sein schwert zurück und sagt den dienst mir auf in gottes namen so sind wir eines murschen manneslos der unverträglich uns nur meistern wollte dunois ein mann ist viel wert in so teurer zeit ich möcht ihn nicht mit leichtem sinn verlieren karl das sagst du nur aus lust des widerspruchs solang er da war warst du nie sein freund dunois er war ein stolz verdrießlich schwerer narr und wusste nie zu enden diesmal aber weiß er's er weiß zu rechter zeit zu gehen wo keine ehre mehr zu holen ist karl du bist in deiner angenehmen laune ich will dich nicht drin stören du chatel es sind gesandte da vom alten könig rené belobte meister im gesang und weit berühmt man muß sie wohl bewirten und jedem eine goldne kette reichen zum bastard worüber lachst du dunois dass du goldne ketten aus deinem munde schüttelst du chatel sire es ist kein geld in deinem schatze mehr vorhanden karl so schaffe welches edle sänger dürfen nicht ungeehrt von meinem hofe ziehn sie machen uns den dürren zepter blühn sie flechten den unsterblich grünen zweig des lebens in die unfruchtbare krone sie stellen herrschend sich den herrschern gleich aus leichten wünschen bauen sie sich throne und nicht im raume liegt ihr harmlos reich drum soll der sänger mit dem könig gehen sie beide wohnen auf der menschheit höhen mein königlicher herr ich hab dein ohr verschont solang noch rat und hilfe war doch endlich löst die notdurft mir die zunge du hast nichts mehr zu schenken ach du hast nicht mehr wovon du morgen könntest leben die hohe flut des reichtums ist zerflossen und tiefe ebbe ist in deinem schatz den truppen ist der sold noch nicht bezahlt sie drohen murrend abzuziehn kaum weiß ich rat dein eignes königliches haus notdürftig nur nicht fürstlich zu erhalten karl verfände meine königlichen zölle und laß dir geld darlein von den lombarden du chatel sire deine kroneinkünfte deine zölle sind auf drei jahre schon voraus verpfändet dunois und unterdes geht pfand und land verloren karl uns bleiben noch viel reiche schöne länder dunois solang es gott gefällt und tolboots schwert wenn orleans genommen ist magst du mit deinem könig renn schafe hüten karl stets übst du deinen witz an diesem könig doch ist es dieser länderlose fürst der eben heut mich königlich beschenkte dunois nur nicht mit seiner krone von neapel um gottes willen nicht denn die ist feil hab ich gehört seitdem er schafe weidet karl das ist ein scherz ein heitres spiel ein fest das er sich selbst und seinem herzen gibt sich eine schuldlos reine welt zu gründen in dieser rauh barbarischen wirklichkeit doch was er großes königliches will er will die alten zeiten wieder bringen wo zarte minne herrschte wo die liebe der ritter große heldenherzen hob und edle frauen zu gerichte saßen mit zartem sinne alles feine schlichtend in jenen zeiten wohnt der heitre greis und wie sie noch in alten liedern leben so will er sie wie eine himmelstadt in goldnen wolken auf die erde setzen gegründet hat er einen liebeshof wohin die edlen ritter sollen wallen wo keusche frauen herrlich sollen thronen wo reine minne wiederkehren soll und mich hat er erwählt zum fürst der liebe dünn war ich bin so sehr nicht aus der art geschlagen daß ich der liebe herrschaft sollte schmähen ich nenne mich nach ihr ich bin ihr sohn und all mein erbe liegt in ihrem reich mein vater war der prinz von orleans ihm war kein weiblich herz unüberwindlich doch auch kein feindlich schloß war ihm zu fest willst du der liebe fürst dich würdig nennen so sei der tapfern tapferster wie ich aus jenen alten büchern mir gelesen war liebe stets mit hoher rittertat gepaart und helden hat man mich gelehrt nicht schäfer saßen an der tafelrunde wer nicht die schönheit tapfer kann beschützen verdient nicht ihren goldnen preis hier ist der fechtplatz kämpf um deiner väter krone verteidige mit ritterlichem schwert dein eigentum und edler frauen ehre und hast du dir aus strömen feindes bluts die angestammte krone kühn erobert dann ist es zeit und steht dir fürstlich an dich mit der liebe myrten zu bekrönen karl zu einem edelknecht der hereintritt was gibts edelknecht edelknecht ratsherrn von orleans flehn um gehör karl führ sie herein edelknecht geht ab sie werden hilfe fordern was kann ich tun der selber hilflos ist dritter auftritt drei ratsherren zu den vorigen karl willkommen meine vielgetreuen bürger aus orleans wie stets um meine gute stadt fährt sie noch fort mit dem gewohnten mut dem feind zu widerstehn der sie belagert ach sire es drängt die höchste not und stündlich wachsend schwillt das verderben an die stadt heran die äußern werke sind zerstört der feind gewinnt mit jedem sturme neuen boden entblößt sind von verteidigern die mauern denn rastlos fechtend fällt die mannschaft aus doch wen gesehn die heimat pforte wieder und auch des hungers plage droht der stadt drum hat der edle graf von rochbierre der drin befiehlt in dieser höchsten not vertragen mit dem feind nach altem brauch sich zu ergeben auf den zwölften tag wenn binnen dieser zeit kein heer im feld erschien zahlreich genug die stadt zu retten macht eine heftige bewegung des zorns karl die frist ist kurz ratsherr und jetzo sind wir hier mit feindsgeleit dass wir dein fürstlich herz anflehen deiner stadt dich zu erbarmen und hilf zu senden binnen dieser frist sonst übergibt er sie am zwölften tage centrel konnte es eine stimme geben zu solchem schimpflichen vertrag ratsherr nein herr solang der tapfre lebte durfte nie die rede sein von fried und übergabe dunois so ist er tot ratsherr an unsern mauern sank der edle held für seines königs sache karl centrel tot o in dem einzgen mann singt mir ein heer ein ritter kommt und spricht einige worte leise mit dem bastard welcher betroffen aufhehrt dunois auch das noch karl nun was gibts dunois graf douglas sendet her die schottschen völker empören sich und drohen abzuziehen wenn sie nicht heut den rückstand noch erhalten karl du chatel zuckt die achseln sire ich weiß nicht rat karl versprich verfände was du hast mein halbes reich du chatel hilft nichts sie sind zu oft vertröstet worden karl es sind die besten truppen meines heers sie sollen mich jetzt nicht nicht jetzt verlassen ratsherr mit einem fußfall o könig hilf uns unserer not gedenke karl verzweiflungsvoll kann ich armeen aus der erde stampfen wächst mir ein kornfeld in der flachen hand reißt mich in stücken reißt das herz mir aus und münzet es statt goldes blut hab ich für euch nicht silber hab ich noch soldaten er sieht die sorell hereintreten und eilt ihr mit ausgebreiteten armen entgegen vierter auftritt agnes sorell ein kästchen in der hand zu den vorigen karl o meine agnes mein geliebtes leben du kommst mich der verzweiflung zu entreißen ich habe dich ich flieh an deine brust nichts ist verloren denn du bist noch mein sorell mein teurer könig mit ängstlich fragendem blick umherschauend dunois ist's wahr du chatel du chatel leider sorell ist die not so groß es fehlt am sold die truppen wollen abziehen du chatel ja leider ist es so sorell ihm das kästchen aufdringend hier hier ist gold hier sind juwelen schmelzt mein silber ein verkauft verpfändet meine schlösser leihet auf meine güter in provence macht alles zu gelde und befriediget die truppen fort keine zeit verloren treibt ihn fort karl nun dunois nun du chatel bin ich euch noch arm da ich die krone aller frauen besitze sie ist edel wie ich selbst geboren selbst das königliche blut der valois ist nicht reiner zieren würde sie den ersten thron der welt doch sie verschmäht ihn nur meine liebe will sie sein und heißen erlaubte sie mir jemals ein geschenk von höherem wert als eine frühe blume im winter oder seltene frucht von mir nimmt sie kein opfer an und bringt mir alle wagt ihren ganzen reichtum und besitz großmütig an mein untersinkend glück dunois ja sie ist eine rasende wie du und wirft ihr alles in ein brennend haus und schöpft ins lecke faß der dich wird sie nicht erretten nur sich selbst wird sie mit dir verderben glaub ihm nicht er hat sein leben zehnmal für dich gewagt und zürnt daß ich mein gold jetzt wage wie hab ich dir nicht alles froh geopfert was mehr geachtet wird als gold und perlen und sollte jetzt mein glück für mich behalten komm lass uns allen überflüssken schmuck des lebens von uns werfen lass mich dir ein edles beispiel der entsagung geben verwandle deinen hofstaat in soldaten dein gold in eisen alles was du hast wirf es entschlossen hin nach deiner krone komm komm wir teilen mangel und gefahr das kriegerische ross lass uns besteigen den zarten leib dem glühenden pfeil der sonne preis geben die gewölke über uns zur decke nehmen und den stein zum fühl der raue krieger wird sein eignes weh geduldig tragen sieht er seinen könig dem ärmsten gleich ausdauern und entbehren karl lächelnd ja nun erfüllt sich mir ein altes wort der weissagung daß eine nonne mir zu clermont im prophetchen geiste sprach ein weib verhieß die nonne würde mich zum sieger machen über alle feinde und meiner väter krone mir erkämpfen fern sucht ich sie im feindeslager auf das herz der mutter hofft ich zu versöhnen hier steht die heldin die nach reims mich führt durch meine angesse liebe werd ich siegen du wirsts durch deiner freunde tapfres schwert karl auch von der feinde zwietracht hoff ich viel denn mir ist sichre kunde zugekommen dass zwischen diesen stolzen lords von england und meinem vetter von burgund nicht alles mehr so steht wie sonst drum hab ich den lair mit botschaft an den herzog abgefertigt ob mirs gelänge den erzürnten pär zur alten pflicht und treu zurückzuführen mit jeder stunde wart ich seiner ankunft du chatel am fenster der ritter sprengt soeben in den hof karl willkommener bote nun so werden wir bald wissen ob wir weichen oder siegen fünfter auftritt lair zu den vorigen karl geht ihm entgegen bringst du uns hoffnung oder keine erklär dich kurz was hab ich zu erwarten lair erwarte nichts mehr als von deinem schwert karl der stolze herzog läßt sich nicht versöhnen o sprich wie nahm er meine botschaft auf lair vor allen dingen und bevor er noch ein ohr dir könne leihen fordert er das ihm du chatel ausgeliefert werde den er den mörder seines vaters nennt karl und weigern wir uns dieser schmach bedingung lair dann sei der bund zertrennt noch eh er anfing karl hast du ihn drauf wie ich dir anbefahl zum kampf mit mir gefordert auf der brücke zu montero allwo sein vater fiel lair ich warf ihm deinen handschuh hin und sprach du wolltest deiner hoheit dich begeben und als ein ritter kämpfen um dein reich doch er versetzte nimmer täts ihm not um das zu fechten was er schon besitze doch wenn dich so nach kämpfen lüstete so würdest du vor orleans ihn finden wohin er morgen willens sei zu gehen und damit kehrt er lachend mir den rücken karl erhob sich nicht in meinem parlamente die reine stimme der gerechtigkeit lair sie ist verstummt vor der parteien wut ein schluß des parlaments erklärte dich des throns verlustig dich und dein geschlecht dunois ha frecher stolz des herr gewordenen bürgers karl hast du bei meiner mutter nichts versucht lair bei deiner mutter karl ja wie ließ sie sich vernehmen lair nachdem er einige augenblicke sich bedacht es war gerad das fest der königskrönung als ich zu sardenis eintrat geschmückt wie zum triumphe waren die pariser in jeder gasse stiegen ehrenbogen durch die der engel ländsche könig zog bestreut mit blumen war der weg und jauchzend als hätte frankreich seinen schönsten sieg erfochten sprang der pöbel um den wagen sorel sie jauchzten jauchzten daß sie auf das herz des liebevollen sanften königs traten lair ich sah den jungen harry lenkester den knaben auf dem königlichen stuhl sankt ludwigs sitzen seine stolzen öhme bedford und gloster standen neben ihm und herzog philipp kniet am throne nieder und leistete den eid für seine länder karl o ehrvergessner pär unwürd'ger vetter lair das kind war bang und strauchelte da es die hohen stufen an dem thron hinanstieg ein böses omen murmelte das volk und es erhub sich schallendes gelächter da trat die alte königin deine mutter hinzu und mich entrüstet es zu sagen karl nun lair in die arme faßte sie den knaben und setzt ihn selbst auf deines vaters stuhl karl o mutter mutter selbst die wütenden burgundier die mordgewohnten banden erglüheten vor scham bei diesem anblick sie nahm es wahr und an das volk gewendet rief sie mit lauter stimm dankt mir's franzosen daß ich den kranken stamm mit reinem zweig veredle euch bewahre vor dem mißgebornen sohn des hirn verrückten vaters der könig verhüllt sich eilt auf ihn zu schließt ihn in ihre arme alle umstehenden drücken ihre abscheu ihr entsetzen aus dunois die wölfin die wutschnaubende megäre karl nach einer pause zu den ratsherren ihr habt gehört wie hier die sachen stehn verweilt nicht länger geht nach orleans zurück und meldet meiner treuen stadt des eides gegen mich entlass ich sie sie mag ihr heil beherzigen und sich der gnade des burgundiers ergeben er heißt der gute er wird menschlich sein dunois wie sire du wolltest orleans verlassen ratsherr kniet nieder mein königlicher herr zieh deine hand nicht von uns ab gib deine treue stadt nicht unter englands harte herrschaft hin sie ist ein edler stein in deiner krone und keine hat den königen deinen ahnherrn die treue heiliger bewahrt sind wir geschlagen ist's erlaubt das feld zu räumen in noch ein schwertstreich um die stadt geschehn mit einem leichten wortlein ehe blut geflossen ist denkst du die beste stadt aus frankreichs herzen wegzugeben knug des blutes ist geflossen und vergebens des himmels schwere hand ist gegen mich geschlagen wird mein heer in allen schlachten mein parlament verwirft mich meine hauptstadt mein volk nimmt meinen gegner jauchzend auf die mir die nächsten sind am blut verlassen verraten mich die eigene mutter nährt die fremde feindes brut an ihren brüsten wir wollen jenseits der loire uns ziehn und der gewaltgen hand des himmels weichen der mit dem engeländer ist das wolle gott nicht dass wir an uns selbst verzweifelnd diesem reich den rücken wenden dies wort kam nicht aus deiner topfern brust der mutter unnatürlich rohe tat hat meines königs heldenherz gebrochen du wirst dich wiederfinden männlich fassen mit edelmut dem schicksal widerstehen das grimmig dir entgegenkämpft karl in düstres sinnen verloren ist es nicht wahr ein finster furchtbares verhängnis waltet durch valois geschlecht es ist verworfen von gott der mutter lastertaten führten die furien herein in dieses haus mein vater lag im wahnsinn zwanzig jahre drei ältre brüder hat der tod vor mir hinweg gemäht es ist des himmels schluss das haus des sechsten karls soll untergehn sorel in dir wird es sich neu verjüngt erheben hab glauben an dich selbst o nicht umsonst hat dich ein gnädig schicksal aufgespart von deinen brüdern allen dich den jüngsten gerufen auf den ungehofften thron in deiner sanften seele hat der himmel den arzt für alle wunden sich bereitet die der parteien wut dem lande schlug des bürgerkrieges flammen wirst du löschen mir sagt's das herz den frieden wirst du pflanzen des frankenreiches neuer stifter sein karl nicht ich die rauhe sturm bewegte zeit heicht einen kraftbegabtern steuermann ich hätt ein friedlich volk beglücken können ein wild empörtes kann ich nicht bezähmen nicht mir die herzen öffnen mit dem schwert die sich entfremdet mir in haß verschließen sorel verblendet ist das volk ein wahn betäubt es doch dieser taumel wird vorübergehn erwachen wird nicht fern mehr ist der tag die liebe zu dem angestammten könig die tief gepflanzt ist in des frankenbrust der alte haß die eifersucht erwachen die beide völker ewig feindlich trennt den stolzen sieger stürzt sein eignes glück darum verlasse nicht mit übereilung den kampfplatz ring um jeden fußbreit erde wie deine eigne brust verteidige dies laß alle fähren lieber versenken alle brücken niederbrennen die über diese scheide deines reichs das stygsche wasser der loire dich führen Karl was ich vermocht hab ich getan ich habe mich dargestellt zum ritterlichen kampf um meine krone man verweigert ihn umsonst verschwend ich meines volkes leben und meine städte sinken in den staub soll ich gleich jener unnatürlichen mutter mein kind zerteilen lassen mit dem schwert nein dass es lebe will ich ihm entsagen wie sire ist das die sprache eines königs gibt man so eine krone auf es setzt der schlechtste deines volkes gut und blut an seine meinung seinen hass und liebe Partei wird alles wenn das blutge zeichen des bürgerkrieges ausgehangen ist der ackersmann verlässt den flug das weib den rocken kinder greise waffnen sich der bürger zündet seine stadt der landmann mit eignen händen seine saaten an um dir zu schaden oder wohl zu tun und seines herzens wollen zu behaupten nichts schont er selber und erwartet sich nicht schonung wenn die ehre ruft wenn er für seine götter oder götzen kämpft drum weg mit diesem weichlichen mitleiden das einer königsbrust nicht ziemt lass du den krieg ausrasen wie er angefangen du hast ihn nicht leichtsinnig selbst entflammt für seinen könig muss das volk sich opfern das ist das schicksal und gesetz der welt der franke weiß es nicht und wills nicht anders nichts würdig ist die nation die nicht ihr alles freudig setzt an ihre ehre karl zu den ratsherren erwartet keinen anderen bescheid gott schütz euch ich kann nicht mehr dunwa nun so kehre der siegesgott auf ewig dir den rücken wie du dem väterlichen reich du hast dich selbst verlassen so verlass ich dich nicht englands und burgunds vereinte macht dich stürzt der eigne kleinmut von dem thron die könige frankreichs sind geborene helden du aber bist unkriegerisch gezeugt zu den ratsherren der könig gibt euch auf ich aber will in orleans meines vaters stadt mich werfen und unter ihren trümmern mich begraben er will gehen sorel zum könig o lass ihn nicht im zorne von dir gehn sein mund spricht rauhe worte doch sein herz ist treu wie gold es ist derselbe doch der warm dich liebt und oft für dich geblutet kommt dunwa gesteht daß euch die hitze des edeln zorns zu weit geführt du aber verzeih dem treuen freund die heftge rede o kommt kommt laßt mich eure herzen schnell vereinigen eh sich der rasche zorn unlöschbar der verderbliche entflammt dunwa fixiert den könig und scheint eine antwort zu erwarten karl zu du chalet wir gehen über die loire lass mein gerät zu schiffe bringen dunwa schnell zur sorel lebet wohl wendet sich schnell und geht ratsherren folgen sorel ringt verzweiflungsvoll die hände wenn er geht so sind wir ganz verlassen folgt ihm lair o sucht ihn zu begüt'gen lair geht ab erster aufzug fünfter auftritt die jungfrau von orleans eine romantische tragödie von friedrich von schiller erster aufzug sechster bis elfter auftritt sechster auftritt karl sorel du chattel karl ist denn die krone ein so einzig gut ist es so bitter schwer davon zu scheiden ich kenne was noch schwerer sich erträgt von diesen trotzig herrischen gemütern sich meistern lassen von der gnade leben hochsinnig eigenwilliger vasallen das ist das harte für ein edles herz und bittrer als dem schicksal unterliegen zu du der noch zaudert tu was dir befohlen du chattel wirft sich zu seinen füßen o mein könig karl es ist beschlossen keine worte weiter du chattel mach frieden mit dem herzog von burgund sonst seh ich keine rettung mehr für dich karl du rätst mir dieses und dein blut ist es womit ich diesen frieden soll versiegeln hier ist mein haupt ich hab es oft für dich gewagt in schlachten und ich leg es jetzt für dich mit freuden auf das blutgerüste befriedige den herzog überliefre mich der ganzen strenge seines zorns und lass mein fließend blut den alten haß versöhnen karl blickt ihn eine zeitlang gerührt und schweigend an ist es denn wahr steht es so schlimm mit mir dass meine freunde die mein herz durchschauen den weg der schande mir zur rettung zeigen ja jetzt erkenn ich meinen tiefen fall denn das vertraun ist hin auf meine ehre du chattel bedenk karl kein wort mehr bringe mich nicht auf müßt ich zehn reiche mit dem rücken schauen ich rette mich nicht mit des freundes leben tu was ich dir befohlen geh und lass mein hergerät einschiffen du chattel es wird schnell getan sein steht auf und geht angès sorel weint heftig siebter auftritt karl und angès sorel karl ihre hand fassend sei nicht traurig meine angès auch jenseits der loire liegt noch ein frankreich wir gehen in ein glücklicheres land da lacht ein milder nie bewölkter himmel und leichtre lüfte wehn und sanftre sitten empfangen uns da wohnen die gesänge und schöner blüht das leben und die liebe sorel o muß ich diesen tag des jammers schauen der könig muß in die verbannung gehn der sohn auswandern aus des vaters hause und seine wiege mit dem rücken schauen o angenehmes land das wir verlassen nie werden wir dich freudig mehr betreten achter auftritt la ihr kommt zurück karl und sorel sorel ihr kommt allein ihr bringt ihn nicht zurück indem sie ihn näher ansieht la ihr was gibt's was sagt mir euer blick ein neues unglück ist geschehn la ihr das unglück hat sich erschöpft und sonnenschein ist wieder sorel was ist's ich bitt euch la ihr zum könig ruf die abgesandten von orléans zurück karl warum was gibt's la ihr ruf sie zurück dein glück hat sich gewendet ein treffen ist geschehn du hast gesiegt sorel gesiegt o himmlische musik des wortes karl la ihr dich täuscht ein fabelhaft gerücht gesiegt ich glaub an keine siege mehr la ihr o du wirst bald noch größre wunder glauben da kommt der erzbischof er führt den bastard in deinen arm zurück sorel sorel o schöne blume des siegs die gleich die edeln himmelsfrüchte fried und versöhnung trägt neunter auftritt erzbischof von reims dunois du chatel mit raoul einem geharnischten ritter zu den vorigen erzbischof führt den bastard zu dem könig und legt ihre hände ineinander umarmt euch prinzen laßt allen groll und hader jetzt so schwinden daß sich der himmel selbst für uns erklärt dunois umarmt den könig karl reißt mich aus meinem zweifel und erstaunen was kündigt dieser feierliche ernst mir an was wirkte diesen schnellen wechsel erzbischof führt den ritter hervor und stellt ihn vor den könig redet raoul wir hatten sechzehn fähnlein aufgebracht lothring ich volk zu deinem heer zu stoßen und ritter bodricourt aus vaucouleur war unser führer als wir nun die höhen bei vermanton erreicht und in das tal das dion durchströmt herunterstiegen da stand in weiter ebene vor uns der feind und waffen blitzten da wir rückwärts sahen umrungen sahen wir uns von beiden heeren nicht hoffnung war zu siegen noch zu fliehn da sank dem tapfersten das herz und alles verzweiflungsvoll will schon die waffen strecken als nun die führer miteinander noch rat suchten und nicht fanden sie da stellte sich ein seltsam wunder unsern augen dar denn aus der tiefe des gehölzes plötzlich trat eine jungfrau mit behelmtem haupt wie eine kriegesgöttin schön zugleich und schrecklich anzusehn um ihren nacken in dunkeln ringen fiel das haar ein glanz vom himmel schien die hohe zu umleuchten als sie die stimme erhub und all so sprach was zagt ihr tapfre franken auf den feind und wären sein meer denn des sans im meere gott und die heilge jungfrau führt euch an und schnell dem fahnenträger aus der hand riss sie die fahn und vor dem zuge her mit kühnem anstand schritt die mächtige wir stumm vor staunen selbst nicht wollend folgen der hohen fahn und ihrer trägerin und auf den feind gerad an stürmen wir der hochbetroffen steht bewegungslos mit weit geöffnet starrem blick das wunder anstaunend das sich seinen augen zeigt doch schnell als hätten gottes schrecken ihn ergriffen wendet er sich um zur flucht und wehr und waffen von sich werfend entscharrt das ganze heer sich im gefilde da hilft kein machtwort keines führers ruf vor schrecken sinnlos ohne rückzuschauen stürzt mann und ross sich in des flusses bette und lässt sich würgen ohne widerstand ein schlachten wars nicht eine schlacht zu nennen zweitausend feinde deckten das gefild die nicht gerechnet die der fluss verschlang und von den unsern ward kein mann vermisst karl seltsam bei gott höchst wunderbar und seltsam sorell und eine jungfrau wirkte dieses wunder wo kam sie her wer ist sie raoul wer sie sei will sie allein dem könig offenbaren sie nennt sich eine seherin und gott gesendete prophetin und verspricht orleans zu retten eh der mond noch wechselt ihr glaubt das volk und dürstet nach gefechten sie folgt dem heer gleich wird sie selbst hier sein man hört glöckchen und ein geklirr von waffen die aneinander geschlagen werden hört ihr den auflauf das geläut der glocken sie ist's das volk begrüßt die gottgesandte karl zu führt sie herein zum erzbischof was soll ich davon denken ein mädchen bringt mir sieg und eben jetzt da nur ein götterarm mich retten kann das ist nicht in dem laufe der natur und darf ich bischof darf ich wunder glauben viele stimmen hinter der szene heil heil der jungfrau der erretterin sie kommt zu dunois nehmt meinen platz ein dunois wir wollen dieses wundermädchen prüfen ist sie begeistert und von gott gesandt wird sie den könig zu entdecken wissen dunois setzt sich der könig steht zu seiner rechten neben ihm angès sorel der erzbischof mit den übrigen gegenüber dass der mittlere raum leer bleibt zehnter auftritt die vorigen johanna begleitet von den ratsherren und vielen rittern welche den hintergrund der szene anfüllen mit edelm anstand tritt sie vorwärts und schaut die umstehenden der reihe nach an dunois nach einer tiefenfeierlichen stille bist du es wunderbares mädchen johanna unterbricht ihn mit klarheit und hoheit ihn anschauend bastard von orleans du willst gott versuchen steh auf von diesem platz der dir nicht ziemt an diesen größeren bin ich gesendet sie geht mit entschiedenem schritt auf den könig zu beugt ein knie vor ihm und steht sogleich wieder auf zurücktretend alle anwesenden drücken ihr erstaunen aus dunois verlässt seinen sitz und es wird raum vor dem könig karl du siehst mein antlitz heut zum erstenmal von wannen kommt dir diese wissenschaft johanna ich sah dich wo dich niemand sah als gott sie nähert sich dem könig und spricht geheimnisvoll in jüngst verwischener nacht besinn dich als alles um dich her in tiefem schlaf begraben lag da standst du auf von deinem lager und tatst ein brünstiges gebet zu gott lass die hinausgehen und ich nenne dir den inhalt des gebets karl was ich dem himmel vertraut brauch ich vor menschen nicht zu bergen entdecke mir den inhalt meines flehns so zweifel ich nicht mehr daß dich gott begeistert johanna es waren drei gebete die du tatst gib wohl acht dauphin ob ich dir sie nenne zum ersten flehtest du den himmel an wenn unrecht gut an dieser krone hafte wenn eine andere schwere schuld noch nicht gebüßt von deiner väter zeiten her diesen tränen vollen krieg herbeigerufen dich zum opfer anzunehmen für dein volk und auszugießen auf dein einzig haupt die ganze schale seines zorns karl tritt mit schrecken zurück wer bist du mächtig wesen woher kommst du alle zeigen ihr erstaunen johanna du tatst dem himmel diese zweite bitte wenn es sein hoher schluss und wille sei das zepter deinem stamme zu entwinden dir alles zu entziehn was deine väter die könige in diesem reich besaßen drei einzge güter flehtest du ihn an dir zu bewahren die zufriedne brust des freundes herz und deiner liebe könig verbirgt das gesicht heftig weinend große bewegung des erstaunens unter den anwesenden nach einer pause soll ich dein drittgebet dir nun noch nennen karl genug ich glaube dir so viel vermag kein mensch dich hat der höchste gott gesendet erzbischof wer bist du heilig wunderbares mädchen welch glücklich land gebar dich sprich wer sind die gottgeliebten eltern die dich zeugten johanna ehrwürdiger herr johanna nennt man mich ich bin nur eines hirten niedre tochter aus meines königs flecken der in dem kirchensprengel liegt von thul und hütete die schafe meines vaters von kind auf und ich hörte viel und oft erzählen von dem fremden inselvolk das übermeer gekommen uns zu knechten zu machen und den fremdgebornen herrn uns aufzuzwingen der das volk nicht liebt und dass sie schon die große stadt paris in hätten und des reiches sich ermächtigt da rief ich flehend gottes mutter an von uns zu wenden fremder kettenschmach uns den einheimischen könig zu bewahren und vor dem dorf wo ich geboren steht ein uralt muttergottesbild zu dem der frommen pilgerfahrten viel geschahn und eine heilge eiche steht daneben durch vieler wunder segenskraft berühmt und in der eiche schatten sah sich gern die herde weidend denn mich zog das herz und ging ein lamm mir in den wüsten bergen verloren immer zeigte mirs der traum wenn ich im schatten dieser eiche schlief und einsmals als ich eine lange nacht in frommer andacht unter diesem baum gesessen und dem schlafe widerstand da trat die heilige zu mir ein schwert und fahne tragend aber sonst wie ich als schäferin gekleidet und sie sprach zu mir ich bin's steh auf johanna laß die herde dich ruft der herr zu einem anderen geschäft nimm diese fahne dieses schwert umgürte dir damit vertilge meines volkes feinde und führe deines herren sohn nach reims und krön ihn mit der königlichen krone ich aber sprach wie kann ich solcher tat mich unterwinden eine zarte magd unkundig des verderblichen gefechts und sie versetzte eine reine jungfrau vollbringt jedwedes herrliche auf erden wenn sie der irdschen liebe widersteht sieh mich an eine keusche magd wie du hab ich den herrn den göttlichen geboren und göttlich bin ich selbst und sie berührte mein augenlied und als ich aufwärts sah da war der himmel voll von engelknaben die trugen weiße lilien in der hand und süßer ton verschwebte in den lüften und so drei nächte nacheinander ließ die heilige sich sehn und rief steh auf johanna dich ruft der herr zu einem anderen geschäft und als sie in der dritten nacht erschien da zürnte sie und scheltend sprach sie dieses wort gehorsam ist des weibes pflicht auf erden das harte dulden ist ihr schweres los durch strengen dienst muß sie geläutert werden die hier gedienet ist dort oben groß und also sprechend ließ sie das gewand der hirtin fallen und als königin der himmel stand sie da im glanz der sonnen und goldne wolken trugen sie hinauf langsam verschwindend in das land der wonnen alle sind gerührt angès sorel heftig weinend verbirgt ihr gesicht an des königs brust erzbischof nach einem langen stillschweigen vor solcher göttlicher beglaubigung muß jeder zweifel irdscher klugheit schweigen die tat bewährt es daß sie wahrheit spricht nur gott allein kann solche wunder wirken dunois nicht ihren wundern ihrem auge glaub ich der reinen unschuld ihres angesichts karl und bin ich sündger solcher gnade wert untrüglich allerforschend aug du siehst mein innerstes und kennest meine demut johanna der hohen demut leuchtet hell dort oben du beugtest dich drum hat er dich erhoben karl so werd ich meinen feinden widerstehn johanna bezwungen leg ich frankreich dir zu füßen karl und orléans sagst du wird nicht übergehen johanna eh siehst du die loire zurückfließen karl werd ich nach reims als überwinder ziehn johanna durch tausend feinde führ ich dich dahin alle anwesende ritter erregen ein getöse mit ihren lanzen und schilden und geben zeichen des muts dunois stell uns die jungfrau an des heeres spitze wir folgen blind wohin die göttliche uns führt ihr seherauge soll uns leiten und schützen soll sie dieses tapfre schwert nicht eine welt in waffen fürchten wir wenn sie ein heer vor unsern scharen zieht der gott des sieges wandelt ihr zur seite sie für uns an die mächtige im streite die ritter erregen ein großes waffengetöss und treten vorwärts karl ja heilig mädchen führe du mein heer und seine fürsten sollen dir gehorchen dies schwert der höchsten kriegsgewalt das uns der kronfeldherr im zorn zurückgesendet hat eine würdigere hand gefunden empfange du es heilige prophetin und sei fortan johanna nicht also edler dauphin nicht durch dies werkzeug irdischer gewalt ist meinem herrn der sieg verliehn ich weiß ein ander schwert durch das ich siegen werde ich will es dir bezeichnen wie's der geist mich lehrte sende hin und lass es holen karl nenn es johanna johanna sende nach der alten stadt vierbeu dort auf sankt kathrinens kirchhof ist ein gewölb wo vieles eisen liegt von alter siegesbeute aufgehäuft das schwert ist drunter das mir dienen soll an dreien goldnen lilien ist's zu kennen die auf der klinge eingeschlagen sind dies schwert lass holen denn durch dieses wirst du siegen karl man sende hin und tue wie sie sagt johanna und eine weiße fahne lass mich tragen mit einem saum von purpur eingefaßt auf dieser fahne sei die himmelskönigin zu sehen mit dem schönen jesusknaben die über einer erdenkugel schwebt denn also zeigte mir's die heilge mutter karl es sei so wie du sagst johanna zum erzbischof ehrwürdger bischof legt eure priesterliche hand auf mich und sprecht den segen über eure tochter kniet nieder erzbischof du bist gekommen segen auszuteilen nicht zu empfangen geh mit gottes kraft wir aber sind unwürdige und sünder sie steht auf edelknecht ein herold kommt vom engelländschen feldherrn johanna lass ihn eintreten denn ihn sendet gott der könig winkt dem edelknecht der hinausgeht elfter auftritt der herold zu den vorigen karl was bringst du herold sage deinen auftrag herold wer ist es der für karlen von valois den herzog von pontieu das wort hier führt dunois nichts würdger herold niederträchtger bube erfrechst du dich den könig der franzosen auf seinem eignen boden zu verleugnen dich schützt dein wappenrock sonst solltest du herold frankreich erkennt nur einen einzgen könig und dieser lebt im engeländischen lager karl seid ruhig vetter deinen auftrag herold herold mein edler feldherr den des blutes jammert das schon geflossen und noch fließen soll hält seiner krieger schwert noch in der scheide und ehe orleans im sturme fällt läßt er noch gütlichen vergleich dir bieten karl lass hören johanna tritt hervor sire lass mich an deiner stadt mit diesem herold reden karl tu das mädchen entscheide du ob krieg sei oder friede johanna zum herold wer sendet dich und spricht durch deinen mund herold der britenfeldherr graf von salisbury johanna herold du lügst der lord spricht nicht durch dich nur die lebendgen sprechen nicht die toten herold mein feldherr lebt in fülle der gesundheit und kraft und lebt euch allen zum verderben johanna er lebte da du abgingst diesen morgen streckt ihn ein schuss aus orleans zu boden als er vom turm la tonnelle niedersah du lachst weil ich entferntes dir verkünde nicht meiner rede deinen augen glaube begegnen wird dir seiner leiche zug wenn deine füße dich zurückgetragen jetzt herold sprich und sage deinen auftrag herold wenn du verborgnest zu enthüllen weißt so kennst du ihn noch ehe ich dir ihn sage johanna ich brauch ihn nicht zu wissen aber du vernimm den meinen jetzt und diese worte verkündige den fürsten die dich sandten könig von england und ihr herzoge bedford und gloster die das reich verwesen gebt rechenschaft dem könige des himmels von wegen des vergossenen blutes gebt heraus die schlüssel alle von den städten die ihr bezwungen wieder göttlich recht die jungfrau kommt vom könige des himmels euch frieden zu bieten oder blutgen krieg wählt denn das sag ich euch damit ihr's wisset euch ist das schöne frankreich nicht beschieden vom sohne der maria sondern karl mein herr und dauphin dem es gott gegeben wird königlich einziehen zu paris von allen großen seines reichs begleitet jetzt herold geh und mach dich eilends fort denn eh du noch das lager magst erreichen und botschaft bringen ist die jungfrau dort und pflanzt in orleans das siegeszeichen sie geht alles setzt sich in bewegung der vorhang fällt die jungfrau von orleans eine romantische tragödie von friedrich von schiller zweiter aufzug erster bis vierter auftritt diese ist in öffentlichem besitz gegend von felsen begrenzt erster auftritt torbot und lionel englische heerführer philipp herzog von burgund ritter fastolf und chatillon mit soldaten und fahnen torbot hier unter diesen felsen lasset uns halt machen und ein festes lager schlagen ob wir vielleicht die flüchtgen völker wieder sammeln die in dem ersten schrecken sich zerstreut stellt gute wachen aus besetzt die höhn zwar sichert uns die nacht vor der verfolgung und wenn der gegner nicht auch flügel hat so fürcht ich keinen überfall dennoch bedarf's der vorsicht denn wir haben es mit einem kecken feind und sind geschlagen ritter fastolf geht ab mit den soldaten lionel geschlagen feldherr nennt das wort nicht mehr ich darf es mir nicht denken daß der franke des engelländers rücken heut gesehn orleans grab unsers ruhms auf deinen feldern liegt die ehre englands beschimpfend lächerliche niederlage wer wird es glauben in der künftgen zeit die sieger bei poitiers krecki und asincourt gejagt von einem weibe burgund das muß uns trösten wir sind nicht von menschen besiegt wir sind vom teufel überwunden torbot vom teufel unserer narrheit wie burgund schreckt dies gespenst des pöbels auch die fürsten der aberglaube ist ein schlechter mantel für eure feigheit eure völker flohn zuerst burgund niemand hielt stand das fliehn war allgemein torbot nein herr auf eurem flügel fing es an ihr stürztet euch in unser lager schreiend die höll ist los der satan kämpft für frankreich und brachtet so die unsern in verwirrung lionel ihr könnts nicht leugnen euer flügel wich zuerst burgund weil dort der erste angriff war torbot das mädchen kannte unsers lagers blöße sie wußte wo die furcht zu finden war burgund wie soll burgund die schuld des unglücks tragen lionel wir engländer waren wir allein bei gott wir hätten orleans nicht verloren burgund nein denn ihr hättet orleans nie gesehn wer bahnte euch den wegen dieses reich reicht euch die treue freundes hand als ihr an diese feindlich fremde küste stieget wer krönte euren heinrich zu paris und unterwarf ihm der franzosen herzen bei gott wenn dieser starke arm euch nicht hereingeführt ihr sahet nie den rauch von einem fränkischen kamine steigen lionel wenn es die großen worte täten herzog so hättet ihr allein frankreich erobert burgund ihr seid unlustig weil euch orleans entging und lasst nun eures zornes galle an mir dem bundsfreund aus warum entging uns orleans als eurer habsucht wegen es war bereit sich mir zu übergeben ihr euer neid allein hat es verhindert nicht euren wegen haben wir's belagert burgund wie stünns um euch zög ich mein heer zurück lionel nicht schlimmer glaubt mir als bei asincourt wo wir mit euch und mit ganz frankreich fertig wurden burgund doch tat's euch sehr um unsre freundschaft not und teuer kaufte sie der reichsverweser ja teuer teuer haben wir sie heut vor orleans bezahlt mit unsrer ehre burgund treibt es nicht weiter lord es könnt euch reuen verließ ich meines herrn gerechte fahnen lud auf mein haupt den namen des verräters um von dem fremdling solches zu ertragen was tu ich hier und fechte gegen frankreich wenn ich dem undankbaren dienen soll so will ich's meinem angebornen könig ihr steht in unterhandlung mit dem dauphin wir wissen's doch wir werden mittel finden uns vor verrat zu schützen burgund tod und hölle begegnet man mir so chatillon lass meine völker sich zum aufbruch rüsten wir gehn in unser land zurück chatillon geht ab lionel glück auf den weg nie war der ruhm des britten glänzender als da er seinem guten schwert allein vertrauend ohne helfershelfer fort es kämpfe jeder seine schlacht allein denn ewig bleibt es wahr französisch blut und englisch kann sich redlich nie vermischen zweiter auftritt königin isabeau von einem parchen begleitet zu den vorigen isabeau was muss ich hören feldherrn haltet ein was für ein hirnverrückender planet verwirrt euch also die gesunden sinne jetzt da euch eintracht nur erhalten kann wollt ihr in hass euch trennen und euch selbst befedend euren untergang bereiten ich bitt euch edler herzog ruft den raschen befehl zurück und ihr ruhmvoller torboot besänftiget den aufgebrachten freund kommt lionel helft mir die stolzen geister zufrieden sprechen und versöhnung stiften lionel ich nicht milady mir ist alles gleich ich denke so was nicht zusammen kann bestehen tut am besten sich zu lösen wie wirkt der hölle gaukelkunst die uns im treffen so verderblich war auch hier noch fort uns sinnverwirrend zu betören wer fing den zank an redet edler lord zu seid ihrs der seines vorteils so vergaß den werten bundsgenossen zu verletzen was wollt ihr schaffen ohne diesen arm er baute eurem könig seinen thron er hält ihn noch und stürzt ihn wenn er will sein heer verstärkt euch und noch mehr sein name ganz england strömt es alle seine bürger auf unsere küsten aus vermöchte nicht dies reich zu zwingen wenn es einig ist nur frankreich konnte frankreich überwinden wir wissen den getreuen freund zu ehren dem falschen wehren ist der klugheit pflicht burgund wer treulos sich des dankes will entschlagen dem fehlt des lügners freche stirne nicht isabeau wie edler herzog könntet ihr so sehr der scham absagen und der fürsten ehre in jene hand die euren vater mordete die eurige zu legen wärt ihr rasend genug an eine redliche versöhnung zu glauben mit dem dauphin den ihr selbst an des verderbens rand geschleudert habt so nah dem falle wolltet ihr ihn halten und euer werk wahnsinnig selbst zerstören hier stehen eure freunde euer heil ruht in dem festen bunde nur mit england burgund fern ist mein sinn vom frieden mit dem dauphin doch die verachtung und den übermut des stolzen englands kann ich nicht ertragen isabeau kommt haltet ihm ein rasches wort zugut schwer ist der kummer der den feldherrn drückt und ungerecht ihr wißt es macht das unglück kommt kommt umarmt euch laßt mich diesen riß schnell heilend schließen eh er ewig wird talbot was dünkt euch burgund ein edles herz bekennt sich gern von der vernunft besiegt die königin hat ein kluges wort geredet laßt diesen händedruck die wunde heilen die meine zunge übereilend schlug burgund madame sprach ein verständig wort und mein gerechter zorn weicht der notwendigkeit isabeau wohl so besiegelt den erneuten bund mit einem brüderlichen kuß und mögen die winde das gesprochene verwehen burgund und torbuth umarmen sich lionel betrachtet die gruppe für sich glück zu dem frieden den die furie stiftet wir haben eine schlacht verloren feldherrn das glück war uns zuwider darum aber entsink euch nicht der edle mut der dauphin verzweifelt an des himmels schutz und ruft des satans kunst zu hilfe doch er habe umsonst sich der verdammnis übergeben und seine hölle selbst errett ihn nicht ein sieghaft mädchen führt des feindes her ich will das eure führen ich will euch statt einer jungfrau und prophetin sein lionel madame geht nach paris zurück wir wollen mit guten waffen nicht mit weibern siegen torbuth geht geht seit ihr im lager seid geht alles zurück kein segen ist mehr in unsern waffen burgund geht eure gegenwart schafft hier nichts gutes der krieger nimmt ein ärgernis an euch isabeau sieht einen um den andern erstaunt an ihr auch burgund ihr nehmt wieder mich partei mit diesen undankbaren lords burgund geht der soldat verliert den guten mut wenn er für eure sache glaubt zu fechten isabeau ich hab kaum frieden zwischen euch gestiftet so macht ihr schon ein bündnis wieder mich torbuth geht geht mit gott madame wir fürchten uns vor keinem teufel mehr sobald ihr weg seid isabeau bin ich nicht eure treue bundsgenossin ist eure sache nicht die meinige torbuth doch eure nicht die unsrige wir sind in einem ehrlich guten streit begriffen burgund ich räche eines vaters blutgen mord die fromme sohnspflicht heiligt meine waffen torbuth doch grad heraus was ihr am doffin tut ist weder menschlich gut noch göttlich recht isabeau fluch soll ihn treffen bis ins zehnte glied er hat gefrevelt an dem haupt der mutter burgund er rächte einen vater und gemahl isabeau er warf sich auf zum richter meiner sitten lionel das war unehrerbietig von dem sohn isabeau in die verbannung hat er mich geschickt torbuth die öffentliche stimme zu vollziehen isabeau fluch treffe mich wenn ich ihm je vergebe und eh er herrscht in seines vaters reich torbuth eh opfert ihr die ehre seiner mutter isabeau ihr wisst nicht schwache seelen was ein beleidigt mutterherz vermag ich liebe wer mir gutes tut und hasse wer mich verletzt und ists der eigne sohn den ich geboren desto hassenswerter dem ich das dasein gab will ich es rauben wenn er mit ruchlos frechem übermut den eigenen schoß verletzt der ihn getragen ihr die ihr krieg führt gegen meinen sohn ihr habt nicht recht noch grund ihn zu berauben was hat der dauphin schweres gegen euch verschuldet welche pflichten brach er euch euch treibt die ehrsucht der gemeine neid ich darf ihn hassen ich hab ihn geboren torbuth wohl an der rache fühlt er seine mutter isabeau armselge gleißner wie veracht ich euch die ihr euch selbst sowie die welt belügt ihr engeländer streckt die räuberhände nach diesem frankreich aus wo ihr nicht recht noch gültgen anspruch habt auf so viel erde als eines pferdes huf bedeckt und dieser herzog der sich den guten schelten läßt verkauft sein vaterland das erbreich seiner ahnen dem reichsfeind und dem fremden herrn gleichwohl ist euch das dritte wort gerechtigkeit die heuchelei veracht ich wie ich bin so sehe mich das aug der welt burgund wahr ist's den ruhm habt ihr mit starkem geist behauptet isabeau ich habe leidenschaften warmes blut wie eine andre und ich kam als königin in dieses land zu leben nicht zu scheinen sollt ich der freud absterben weil der fluch des schicksals meine lebensfrohe jugend zu dem wahnsinnigen gatten hat gesellt mehr als das leben lieb ich meine freiheit und wer mich hier verwundet doch warum mit euch mich streiten über meine rechte schwer fließt das dicke blut in euren adern ihr kennt nicht das vergnügen nur die wut und dieser herzog der sein leben lang geschwankt hat zwischen bös und gut kann nicht von herzen hassen noch von herzen lieben ich geh nach melun gebt mir diesen da auf lionel zeigend der mir gefällt zur kurzweil und gesellschaft und dann macht was ihr wollt ich frage nichts nach den burgundern noch den engländern sie winkt ihrem pagen und will gehen lionel verlaßt euch drauf die schönsten frankenknaben die wir erbeuten schicken wir nach melun isabeau zurückkommend wohl taugt ihr mit dem schwerte drein zu schlagen der franke nur weiß zierliches zu sagen sie geht ab dritter auftritt talbot burgund lionel talbot was für ein weib nun eure meinung feldherrn fliehn wir noch weiter oder wenden uns zurück durch einen schnellen kühnen streich den schimpf des heutgen tages auszulöschen burgund wir sind zu schwach die völker sind zerstreut zu neu ist noch der schrecken in dem heer talbot ein blinder schrecken nur hat uns besiegt der schnelle eindruck eines augenblicks dies furchtbild der erschreckten einbildung wird näher angesehn in nichts verschwinden drum ist mein rat wir führen die armee mit tagesanbruch über den strom zurück dem feind entgegen burgund überlegt lionel mit eurer erlaubnis hier ist nichts zu überlegen wir müssen das verlorne schleunig wiedergewinnen oder sind beschimpft auf ewig talbot es ist beschlossen morgen schlagen wir und dies phantom des schreckens zu zerstören das unsre völker blendet und entmannt lasst uns mit diesem jungfräulichen teufel uns messen in persönlichem gefecht stellt sie sich unserm tapfern schwert nun dann so hat sie uns zum letzten mal geschadet stellt sie sich nicht und seid gewiss sie meidet den ernsten kampf so ist das heer entzaubert lionel so sei's und mir mein feldherr überlasset dies leichte kampfspiel wo kein blut soll fließen denn lebend denk ich das gespenst zu fangen und vor des bastards augen ihres buhlen trag ich auf diesen armen sie herüber zur lust des heers in das britannsche lager burgund verspreche nicht zu viel talbot erreich ich sie ich denke sie so sanft nicht zu umarmen kommt jetzo die ermüdete natur durch einen leichten schlummer zu erquicken und dann zum aufbruch mit der morgenröte sie gehen ab vierter auftritt johanna mit der fahne im helm und brustharnig sonst aber weiblich gekleidet ritter und soldaten zeigen sich oben auf dem felsenweg ziehen still darüber hinweg und erscheinen gleich darauf auf der szene johanna zu den rittern die sie umgeben indem der zug oben immer noch fortwährt erstiegen ist der wall wir sind im lager jetzt werft die hülle der verschwiegnen nacht von euch die euren stillen zug verhehlte und macht dem feinde eure schreckensnähe durch lauten schlachtruf kund gott und die jungfrau alle rufen laut unter wildem waffengetös gott und die jungfrau trommeln und trompeten schildwache hinter der szene feinde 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 johanna jetzt fackeln her werft feuer in die zelte der flammen wut vermehre das entsetzen und drohend rings umfange sie der tod soldaten eilen fort sie will folgen dunois hält sie zurück du hast das deine nun erfüllt johanna mitten ins lager hast du uns geführt den feind hast du in unsere hand gegeben jetzt aber bleibe von dem kampf zurück uns überlaß die blutige entscheidung lair den weg des siegs bezeichne du dem herr die fahne trag uns vor in reiner hand doch nimm das schwert das tödliche nicht selbst versuche nicht den falschen gott der schlachten denn blind und ohne schonung waltet er johanna wer darf mir halt gebieten wer dem geist vorschreiben der mich führt der pfeil muß fliegen wohin die hand ihn seines schützen treibt wo die gefahr ist muß johanna sein nicht heut nicht hier ist mir bestimmt zu fallen die krone muss ich sehn auf meines königs haupt dies leben wird kein gegner mir entreißen bis ich vollendet was mir gott geheißen sie geht ab lair kommt dunois laist uns der heldin folgen und ihr die tapfre brust zum schildelein gehen ab die jungfrau von orleans eine romantische tragödie von friedrich von schiller zweiter auftritt englische soldaten fliehen über die bühne hier auf talbot erster das mädchen mitten im lager zweiter nicht möglich nimmermehr wie kam sie in das lager dritter durch die luft der teufel hilft ihr vierter und fünfter flieht flieht wir sind alle des todes gehen ab talbot kommt sie hören nicht sie wollen mir nicht stehn gelöst sind alle bande des gehorsams als ob die hölle ihre legionen verdammter geister ausgespien reißt ein taumelwahn den tapfern und den feigen gehirnlos fort nicht eine kleine schar kann ich der feinde flut entgegenstellen die wachsend wogend in das lager dringt bin ich der einzig nüchterne und alles muß um mich her in fiebers hitze rasen vor diesen fränkchen weichlingen zu fliehn die wir in zwanzig schlachten überwunden wer ist sie denn die unbezwingliche die schreckensgöttin die der schlachtenglück auf einmal wendet und ein schüchtern heer von feigen rehn in löwen umgewandelt eine gauklerin die die gelernte rolle der heldin spielt soll wahre helden schrecken ein weib entreißt mir allen sieges ruhm soldat stürzt herein das mädchen flieh flieh feldherr tollboot stößt ihn nieder flieh zur hölle du selbst den soll dies schwert durchbohren der mir von furcht spricht und von feiger flucht er geht ab sechster auftritt der prospekt öffnet sich man sieht das englische lager in vollen flammen stehen trommeln flucht und verfolgung nach einer weile kommt montgomery montgomery allein wo soll ich hinfliehn feinde ringsumher und tot hier der ergrimmte feldherr der mit drohndem schwert die flucht versperrend uns dem tod entgegentreibt dort die fürchterliche die verderblich um sich her wie die brunst des feuers raset und ringsum kein busch der mich verberge keiner höhle sichrer raum o wär ich nimmer über meer hieher geschifft ich unglückselger eitler wahn betörte mich wohlfeilen ruhm zu suchen in dem frankenkrieg und jetzo führt mich das verderbliche geschick in diese blutge mordschlacht wär ich weit von hier daheim noch an der savern blühendem gestahrt im sichern vaterhause wo die mutter mir in gram zurückblieb und die zarte süße braut johanna zeigt sich in der ferne weh mir was seh ich dort erscheint die schreckliche aus brandes flammen düster leuchtend hebt sie sich wie aus der hölle rachen ein gespenst der nacht hervor wohin entrinn ich schon ergreift sie mich mit ihren feueraugen wirft von fern der blicke schlingen nimmer fehlend nach mir aus um meine füße fest und fester wirret sich das zauberknäul daß sie gefesselt mir die flucht versagen hinsehn muß ich wie das herz mir auch dagegen kämpfe nach der tödlichen gestalt johanna tut einige schritte ihm entgegen und bleibt wieder stehen sie naht ich will nicht warten bis die grimmige zuerst mich anfällt bittend will ich ihre knie umfassen um mein leben flehn sie ist ein weib ob ich vielleicht durch tränen sie erweichen kann indem er auf sie zugehen will tritt sie ihm rasch entgegen siebter auftritt johanna montgomery johanna du bist des todes eine britsche mutter zeugte dich montgomery fällt ihr zu füßen halt ein furchtbare nicht den unverteidigten durch spore weggeworfen hab ich schwert und schild zu deinen füßen sing ich wehrlos flehend hin lass mir das licht des lebens nimm ein lösegeld reich an besitztum wohnt der vater mir daheim im schönen lande wallis wo die schlängelnde savern durch grüne auen rollt den silberstrom und fünfzig dörfer kennen seine herrschaft an mit reichem golde löst er den geliebten sohn wenn er mich im frankenlager lebend noch vernimmt johanna betrogner tor verlorner in der jungfrau hand bist du gefallen die verderbliche woraus nicht rettung noch erlösung mehr zu hoffen ist wenn dich das unglück in des krokodils gewalt gegeben oder des gefleckten tigers klaun wenn du der löwenmutter junge brut geraubt du könntest mitleid finden und barmherzigkeit doch tödlich ist's der jungfrau zu begegnen denn dem geisterreich dem strengen unverletzlichen verpflichtet mich der furchtbar bindende vertrag mit dem schwert zu töten alles lebende das mir der schlachten gott verhängnisvoll entgegenschickt furchtbar ist deine rede doch dein blick ist sanft nicht schrecklich bist du in der nähe anzuschauen es zieht das herz mich zu der lieblichen gestalt o bei der milde deines zärtlichen geschlechts fleh ich dich an erbarme meiner jugend dich johanna nicht mein geschlecht beschwöre nenne mich nicht weib gleichwie die körperlosen geister die nicht frein auf irdsche weise schließ ich mich an kein geschlecht der menschen an und dieser panzer deckt kein herz montgomery o bei der liebe heilig waltendem gesetz dem alle herzen huldigen beschwör ich dich daheim gelassen hab ich eine holde braut schön wie du selbst bist blühend in der jugend reiz sie harret weinend des geliebten wiederkunft o wenn du selber je zu lieben hoffst und hoffst beglückt zu sein durch liebe trenne grausam nicht zwei herzen die der liebe heilig bündnis knüpft johanna du rufest lauter irdisch fremde götter an die mir nicht heilig noch verehrlich sind ich weiß nichts von der liebe bündnis das du mir beschwörst und nimmer kennen werd ich ihren eiteln dienst verteidige dein leben denn dir ruft der tod montgomery o so erbarme meiner jammervollen eltern dich die ich zu haus verlassen ja gewiß auch du verließest eltern die die sorge quält um dich johanna unglücklicher und du erinnerst mich daran wie viele mütter dieses landes kinderlos wie viele zarte kinder vaterlos wie viel verlobte bräute witwin worden sind durch euch auch englands mütter mögen die verzweiflung nun erfahren und die tränen kennenlernen die frankreichs jammervolle gattinnen geweint montgomery o schwer ist's in der fremde sterben unbeweint johanna wer rief euch in das fremde land den blühenden fleiß der felder zu verwüsten von dem heimschen herd uns zu verjagen und des krieges feuerbrand zu werfen in der stätte friedlich heiligtum ihr träumtet schon in eures herzens eitelm wahn den freigebornen franken in der knechtschaft schmach zu stürzen und dies große land gleich wie ein boot an euer stolzes meerschiff zu befestigen ihr toren frankreichs königliches wappen hängt am throne gottes er risst ihr einen stern vom himmelwagen als ein dorf aus diesem reich dem unzertrennlich ewig einigen der tag der rache ist gekommen nicht lebendig mehr zurückemessen werdet ihr das heilge meer das gott zur länderscheide zwischen euch und uns gesetzt und das ihr frevelnd überschritten habt montgomery läßt ihre hand los o ich muß sterben grausend faßt mich schon der tod johanna stirb freund warum so zaghaft zittern vor dem tod dem unentfliehbaren geschick sieh mich an sieh ich bin nur eine jungfrau eine schäferin geboren nicht des schwerts gewohnt ist diese hand die den unschuldig frommen hirtenstab geführt doch weggerissen von der heimatlichen flur vom vaters busen von der schwestern lieber brust muß ich hier ich muß mich treibt die götterstimme nicht eignes gelüsten euch zu bitterm harm mir nicht zur freude ein gespenst des schreckens würgend gehn den tod verbreiten und sein opfer sein zuletzt denn nicht den tag der frohen heimkehr werd ich sehn noch vielen von euren werd ich tödlich sein noch viele witwen machen aber endlich werd ich selbst umkommen und erfüllen mein geschick erfülle du auch deines greife frisch zum schwert und um des lebens süße beute kämpfen wir montgomery steht auf nun wenn du sterblich bist wie ich und waffen dich verwunden kann's auch meinem arm beschieden sein zur höll dich sendend englands not zu endigen in gottes gnäd'ge hände leg ich mein geschick ruf du verdammte deine höllengeister an dir beizustehen wehre deines lebens dich er ergreift schild und schwert und dringt auf sie ein kriegerische musik erschallt in der ferne nach einem kurzen gefechte fällt montgomery achter auftritt johanna allein dich trug dein fuß zum tode fahre hin sie tritt von ihm weg und bleibt gedankenvoll stehen erhabne jungfrau du wirkst mächtiges in mir du rüstest den unkriegerischen arm mit kraft dies herz mit unerbittlichkeit bewaffnest du in mitleid schmilzt die seele und die hand erbebt als bräche sie in eines tempels heilgen bau den blühenden leib des gegners zu verletzen schon vor des eisens blanker schneide schaudert mir doch wenn es not tut alsbald ist die kraft mir da und nimmer irrend in der zitternden hand regiert das schwert sich selbst als wär es ein lebend'ger geist neunter auftritt ein ritter mit geschlossenem visier johanna ritter verfluchte deine stunde ist gekommen dich sucht ich auf dem ganzen feld der schlacht verderblich blendwerk fahre zu der hölle zurück aus der du aufgestiegen bist johanna wer bist du den sein böser engel mir entgegenschickt gleich eines fürsten ist dein anstand auch kein brite scheinst du mir denn dich bezeichnet die burgundsche binde vor der sich meines schwertes spitze neigt ritter verworfene du verdientest nicht zu fallen von eines fürsten edler hand das beil des henkers sollte dein verdammtes haupt vom rumpfe trennen nicht der tapfre degen des königlichen herzogs von burgund johanna so bist du dieser edle herzog selbst ritter schlägt das visier auf ich bins elende zittre und verzweifle die satanskünste schützen dich nicht mehr du hast bis jetzt nur schwächlinge bezwungen ein mann steht vor dir zehnter auftritt dunois und la hire zu den vorigen dunois wende dich burgund mit männern kämpfe nicht mit jungfrauen la hire wir schützen der prophetin heilig haupt erst muß dein degen diese brust durchbohren burgund nicht diese bulerische zirze fürcht ich noch euch die sie so schimpflich hat verwandelt erröte bastard schande dir la hire daß du die alte tapferkeit zu künsten der höll erniedrigst den verächtlichen schildknappen einer teufelsdirne machst komm her euch allen biet ich's der verzweifelt an gottes schutz der zu dem teufel flieht sie bereiten sich zum kampf johanna tritt dazwischen johanna haltet inne burgund zitterst du für deinen buhlen vor deinen augen soll er dringt auf dunois ein johanna haltet inne trennt sie la hire kein französisch blut soll fließen nicht schwerter sollen diesen streit entscheiden ein andres ist beschlossen in den sternen auseinander sag ich höret und verehrt den geist der mich ergreift der aus mir redet dunois was hältst du meinen aufgehobnen arm und hemmst des schwertes blutige entscheidung das eisen ist gezückt es fällt der streich der frankreich rächen und versöhnen soll johanna stellt sich in die mitte und trennt beide theile durch einen weiten zwischenraum zum bastard tritt auf die seite zu la hire bleib gefesselt stehen ich habe mit dem herzoge zu reden nachdem alles ruhig ist was willst du tun burgund wer ist der feind den deine blicke mocht begierig suchen dieser edle prinz ist frankreichs sohn wie du dieser tapfre ist dein waffenfreund und landsmann ich selbst bin deines vaterlandes tochter wir alle die du zu vertilgen strebst gehören zu den deinen unsre arme sind aufgetan dich zu empfangen unsre knie bereit dich zu verehren unser schwert hat keine spitze gegen dich ehrwürdig ist uns das antlitz selbst im feindes helm das unsers königs teure züge trägt burgund mit süßer rede schmeichlerischem ton willst du sirene deiner opfer locken arg listge mich betörst du nicht verwahrt ist mir das ohr vor deiner rede schlingen und deines auges feuerpfeile gleiten am guten harnisch meines busens ab zu den waffen dunois mit streichen nicht mit worten laß uns fechten dunois erst worte und dann streiche fürchtest du vor worten dich auch das ist feigheit und der verräter einer bösen sache johanna uns treibt nicht die gebieterische not zu deinen füßen nicht als flehende erscheinen wir vor dir blick um dich her in asche liegt das engelländsche lager und eure toten decken das gefild du hörst der frankenkriegstromete tönen gott hat entschieden unser ist der sieg des schönen lorbeers frisch gebrochnen zweig sind wir bereit mit unserm freund zu teilen o komm herüber edler flüchtling komm herüber wo das recht ist und der sieg ich selbst die gottgesandte reiche dir die schwesterliche hand ich will dich rettend herüberziehen auf unsere reine seite der himmel ist für frankreich seine engel du siehst sie nicht sie fechten für den könig sie alle sind mit lilien geschmückt licht weiß wie diese fahn ist unsre sache die reine jungfrau ist ihr keusches sinnbild burgund verstrickend ist der lüge trüglich wort doch ihre rede ist wie eines kindes wenn böse geister ihr die worte leihn so ahmen sie die unschuld siegreich nach ich will nicht weiter hören zu den waffen mein ohr ich fühl's ist schwächer als mein arm johanna du nennst mich eine zauberin gibst mir künste der hölle schuld ist frieden stiften hass versöhnen ein geschäft der hölle kommt die eintracht aus dem ew'gen fuhl hervor was ist unschuldig heilig menschlich gut wenn es der kampf nicht ist ums vaterland seit wann ist die natur so mit sich selbst im streite daß der himmel die gerechte sache verläßt und daß die teufel sie beschützen ist aber das was ich dir sage gut woanders als von oben konnt ich's schöpfen wer hätte sich auf meiner schäfertrift zu mir gesellt das kindsche hirtenmädchen in königlichen dingen einzuweihn ich bin vor hohen fürsten nie gestanden die kunst der rede ist dem munde fremd doch jetzt da ich's bedarf dich zu bewegen besitz ich einsicht hoher dinge kunde der länder und der könige geschick liegt sonnenhell vor meinem kindesblick und einen donnerkeil führ ich im munde burgund lebhaft bewegt schlägt die augen zu ihr auf und betrachtet sie mit erstaunen und rührung wie wird mir wie geschieht mir ist's ein gott der mir das herz im tiefsten busen wendet sie trügt nicht diese rührende gestalt nein nein bin ich durch zaubersmacht geblendet so ist's durch eine himmlische gewalt mir sagt's das herz sie ist von gott gesendet johanna er ist gerührt er ist's ich habe nicht umsonst gefleht des zornes donnerwolke schmilzt von seiner stirne tränentauend hin und aus den augen friede strahlend bricht die goldne sonne des gefühls hervor weg mit den waffen drücke herz an herz er weint er ist bezwungen er ist unser schwert und fahne entsinken ihr sie eilt auf ihn zu mit ausgebreiteten armen und umschlingt ihn mit leidenschaftlichem ungestüm lassen die schwerter fallen und eilen ihn zu umarmen die jungfrau von orleans eine romantische tragödie von friedrich von schiller dritter aufzug erster bis dritter auftritt diese librivox aufnahme ist in öffentlichem besitz hoflager des königs zu chalons an der marne erster auftritt dunois und laire dunois wir waren herzensfreunde waffenbrüder für eine sache hoben wir den arm und hielten fest in not und tod zusammen laßt weiberliebe nicht das band zertrennen das jeden schicksalswechsel ausgehalten laire prinz hört mich an dunois ihr liebt das wunderbare mädchen und mir ist wohl bekannt worauf ihr sind zum könig denkt ihr stehenden fußes jetzt zu gehen und die jungfrau zum geschenk euch zu erbitten eurer tapferkeit kann er den wohlverdienten preis nicht weigern doch wißt eh ich in eines andern arm sie sehe laire hört mich prinz dunois es zieht mich nicht der augenflüchtig schnelle lust zu ihr den unbezwungenen sinn hat nie ein weib gerührt bis ich die wunderbare sah die eines gottes schickung diesem reich zur retterin bestimmt und mir zum weibe und in dem augenblick gelobt ich mir mit heilgem schwur als braut sie heimzuführen denn nur die starke kann die freundin sein des starken mannes und dies glühnde herz sehnt sich an einer gleichen brust zu ruhn die seine kraft kann fassen und ertragen laire wie könnt ich's wagen prinz mein schwach verdienst mit eures namens heldenruhm zu messen wo sich graf dunois in die schranken stellt muss jeder andere mitbewerber weichen doch eine niedre schäferin kann nicht als gattin würdig euch zur seite stehn das königliche blut das eure adern durchrinnt verschmäht so niedrige vermischung sie ist das götterkind der heiligen natur wie ich und ist mir ebenbürtig sie sollte eines fürstenhand entehren die eine braut der reinen engel ist die sich das haupt mit einem götterschein umgibt der heller strahlt als irdsche kronen die jedes größte höchste dieser erden klein unter ihren füßen liegen sieht denn alle fürsten thronen aufeinander gestellt bis zu den sternen fortgebaut erreichten nicht die höhe wo sie steht in ihrer engelsmajestät laire der könig mag entscheiden dunois nein sie selbst entscheide sie hat frankreich frei gemacht und selber frei muß sie ihr herz verschenken laire da kommt der könig zweiter auftritt karl agnès sorel du chatel der erzbischof und chatillon zu den vorigen karl zu chatelon er kommt er will als seinen könig mich erkennen sagt ihr und mir huldigen chatelon hier sire in deiner königlichen stadt chalon will sich der herzog mein gebieter zu deinen füßen werfen mir befahl er als meinen herrn und könig dich zu grüßen er folgt mir auf dem fuß gleich naht er selbst sorel er kommt o schöne sonne dieses tags der freude bringt und frieden und versöhnung chatillon mein herr wird kommen mit zweihundert rittern er wird zu deinen füßen niederknien doch er erwartet daß du es nicht duldest als deinen vetter freundlich ihn umarmest karl mein herz glüht an dem seinigen zu schlagen chatillon der herzog bittet daß des alten streits beim ersten wiedersehn mit keinem worte meldung gescheh karl versenkt im lethe sei auf ewig das vergangene wir wollen nur in der zukunft heitre tage sehn chatillon die für burgund gefochten alle sollen in die versöhnung aufgenommen sein karl ich werde so mein königreich verdoppeln chatillon die königin isabeau soll in dem frieden mit eingeschlossen sein wenn sie ihn annimmt karl sie führet krieg mit mir nicht ich mit ihr unser streit ist aus sobald sie selbst ihn endigt chatillon zwölf ritter sollen bürgen für dein wort karl mein wort ist heilig chatillon und der erzbischof soll eine hostil teilen zwischen dir und ihm zum pfand und siegel redlicher versöhnung karl so sey mein antheil an dem ew'gen heil als herz und handschlag bei mir einig sind welch andres fand verlangt der herzog noch chatillon mit einem blick auf du chatillon hier seh ich einen dessen gegenwart den ersten gruß vergiften könnte du chatillon geht schweigend karl geh du chatillon bis der herzog deinen anblick ertragen kann magst du verborgen bleiben er folgt ihm mit den augen dann eilt er ihm nach und umarmt ihn recht schaffener freund du wolltest mehr als dies für meine ruhe tun du chatillon geht ab chatillon die andern punkte nennt dies instrument karl zum erzbischof bringt es in ordnung wir genehm'gen alles für einen freund ist uns kein preis zu hoch geht dunois nehmt hundert edle ritter mit euch und holt den herzog freundlich ein die truppen alle sollen sich mit zweigen bekränzen ihre brüder zu empfangen zum feste schmücke sich die ganze stadt und alle glocken sollen es verkünden daß frankreich und burgund sich neu verbünden ein edelknecht kommt man hört trompeten horch was bedeutet der trompetenruf edelknecht der herzog von burgund hält seinen einzug geht ab geht mit la hire und chatillon auf ihm entgegen karl zur sorel agnes du weinst beinah gebricht auch mir die stärke diesen auftritt zu ertragen wie viele todesopfer mußten fallen bis wir uns friedlich konnten wiedersehn doch endlich legt sich jedes stürmes wut tag wird es auf die dickste nacht und kommt die zeit so reifen auch die spätsten früchte erzbischof am fenster der herzog kann sich des gedränges kaum erledigen sie heben ihn vom pferd sie küssen seinen mantel seine sporen karl es ist ein gutes volk in seiner liebe rasch lodernd wie in seinem zorn wie schnell vergessen ist's daß eben dieser herzog die väter ihnen und die söhne schlug der augenblick verschlingt ein ganzes leben faß dich sorell auch deine heftge freude möcht ihm ein stachel in die seele sein nichts soll ihn hier beschämen noch betrüben dritter auftritt die vorigen herzog von burgund dunois l'air chatillon und noch zwei andere ritter von des herzogs gefolge der herzog bleibt am eingang stehen der könig bewegt sich gegen ihn sogleich nähert sich burgund und in dem augenblick wo er sich auf ein knie will niederlassen empfängt ihn der könig in seinen armen karl ihr habt uns überrascht euch einzuholen gedachten wir doch ihr habt schnelle pferde burgund sie trugen mich zu meiner pflicht er umarmt die sorell und küsst sie auf die stirne mit eurer erlaubnis base das ist unser herrenrecht zu arras und kein schönes weib darf sich der sitte weigern karl eure hofstadt ist der sitz der minne sagt man und der markt wo alles schöne muß den stapel halten burgund wir sind ein handeltreibend volk mein könig was köstlich wächst in allen himmelstrichen wird ausgestellt zur schau und zum genuss auf unser markt zu brück das höchste aber von allen gütern ist der frauenschönheit sorell der frauen treue gilt noch höhern preis doch auf dem markte wird sie nicht gesehn karl ihr steht in bösem ruf und leumund vetter daß ihr der frauen schönste tugend schmäht burgund die ketzerei straft sich am schwersten selbst wohl euch mein könig früh hat euch das herz was mich ein wildes leben späht gelehrt er bemerkt den erzbischof und reicht ihm die hand ehrwürdiger mann gottes euren segen euch trifft man immer auf dem rechten platz wer euch will finden muß im guten wandeln erzbischof mein meister rufe wenn er will dies herz ist freudensatt und ich kann fröhlich scheiden da meine augen diesen tag gesehn burgund zur sorell man spricht ihr habt euch eurer edeln steine beraubt um waffen gegen mich daraus zu schmieden wie seid ihr so kriegerisch gesinnt war's euch so ernst mich zu verderben doch unser streit ist nun vorbei es findet sich alles wieder was verloren war auch euer schmuck hat sich zurückgefunden zum kriege wider mich war er bestimmt nehmt ihn aus meiner hand zum friedenszeichen er empfängt von einem seiner begleiter das schmuckkästchen und überreicht es ihr geöffnet agnes sorel sieht den könig betroffen an karl nimm das geschenk es ist ein zweifach teures pfand der schönen liebe mir und der versöhnung burgund indem er eine brillantne rose in ihre haare steckt warum ist es nicht frankreichs königskrone ich würde sie mit gleich geneigtem herzen auf diesem schönen haupt befestigen ihre hand bedeutend fassend und zählt auf mich wenn ihr dereinst des freundes bedürfen solltet agnes sorel in tränen ausbrechend tritt auf die seite auch der könig bekämpft eine große bewegung alle umstehende blicken gerührt auf beide fürsten burgund nachdem er alle der reihe nach angesehen wirft er sich in die arme des königs o mein könig in demselben augenblick eilen die drei burgundischen ritter auf dunois la hire und den erzbischof zu und umarmen einander beide fürsten liegen eine zeitlang einander sprachlos in den armen euch konnt ich hassen euch konnt ich entsagen karl still still nicht weiter diesen engeländer konnt ich krönen diesem fremdling treue schwören euch meinen könig ins verderben stürzen karl vergesst es alles ist verziehen alles tilgt dieser einzige augenblick es war ein schicksal ein unglückliches gestirn burgund faßt seine hand ich will gut machen glaubet mir ich wills alle leiden sollen euch erstattet werden euer ganzes königreich sollt ihr zurück empfangen nicht ein dorf soll daran fehlen karl wir sind vereint ich fürchte keinen feind mehr burgund glaubt mir ich führte nicht mit frohem herzen die waffen wieder euch o wüstet ihr warum habt ihr mir diese nicht geschickt auf disorelle zeigend nicht widerstanden hätt ich ihren tränen nun soll uns keine macht der hölle mehr entzweien da wir brust an brust geschlossen jetzt hab ich meinen wahren ort gefunden an diesem herzen endet meine irrfahrt erzbischof tritt zwischen beide ihr seid vereinigt fürsten frankreich steigt ein neu verjüngter phönix aus der asche und lächelt eine schöne zukunft an des landes tiefe wunden werden heilen die dörfer die verwüsteten die städte aus ihrem schutt sich prangender erheben die felder decken sich mit neuem grün doch die das opfer eures zwists gefallen die toten stehen nicht mehr auf die tränen die eurem streit geflossen sind und bleiben geweint das kommende geschlecht wird blühen doch das vergangne war des elends raub der enkel glück erweckt nicht mehr die väter das sind die früchte eures bruderzwists laßt's euch zur lehre dienen fürchtet die gottheit des schwerts eh ihrs der scheid entreißt loslassen kann der gewaltige den krieg doch nicht gelehrig wie der falk sich aus den lüften zurückschwingt auf des jägers hand gehorcht der wilde gott dem ruf der menschenstimme nicht zweimal kommt im rechten augenblick wie heut die hand des retters aus den wolken burgund o sire euch wohnt ein engel an der seite wo ist sie warum seh ich sie nicht hier karl wo ist johanna warum fehlt sie uns in diesem festlich schönen augenblick den sie uns schenkte erzbischof sire das heil'ge mädchen liebt nicht die ruhe eines müßgen hofs und ruft sie nicht der göttliche befehl ans licht der welt hervor so meidet sie verschämt den eitlen blick gemeiner augen gewiß bespricht sie sich mit gott wenn sie für frankreichs wohlfahrt nicht geschäftig ist denn allen ihren schritten folgt der segen ende von dritter aufzug dritter auftritt die jungfrau von orleans eine romantische tragödie von friedrich von schiller dritter aufzug vierter und fünfter auftritt diese librivox aufnahme ist in öffentlichem besitz vierter auftritt johanna zu den vorigen sie ist im harnisch aber ohne helm und trägt einen kranz in den haaren karl du kommst als priesterin geschmückt johanna den bund den du gestiftet einzuwein burgund wie schrecklich war die jungfrau in der schlacht und wie umstrahlt mit anmut sie der friede hab ich mein wort gelöst johanna bist du befriedigt und verdien ich deinen beifall johanna dir selbst hast du die größte gunst erzeugt jetzt schimmerst du in segenvollem licht da du vorhin in blutrot düsterm schein ein schreckensmond an diesem himmel hingst sich umschauend viel edle ritter find ich hier versammelt und alle augen glänzen freudenhell nur einem traurigen hab ich begegnet der sich verbergen muß wo alles jauchzt burgund und wer ist sich so schwerer schuld bewußt daß er an unsrer huld verzweifeln müßte johanna darf er sich nahn o sage daß er's darf mach dein verdienst vollkommen eine versöhnung ist keine die das herz nicht ganz befreit ein tropfe haß der in dem freudenbecher zurückbleibt macht den segenstrank zum gift kein unrecht sei so blutig daß burgund an diesem freudentag es nicht vergebe burgund ha ich verstehe dich johanna und willst verzeihn du willst es herzog komm herein du chatel sie öffnet die tür und führt du chatel herein dieser bleibt in der entfernung stehen der herzog ist mit seinen feinden allen versöhnt er ist es auch mit dir du chatel tritt einige schritte näher und sucht in den augen des herzogs zu lesen burgund was machst du aus mir johanna weißt du was du forderst johanna ein güt'ger herr tut seine pforten auf für alle gäste keinen schließt er aus frei wie das firmament die welt umspannt so muß die gnade freund und feind umschließen es schickt die sonne ihre strahlen gleich nach allen räumen der unendlichkeit gleichmessend gießt der himmel seinen tau auf alle durstenden gewächse aus was irgend gut ist und von oben kommt ist allgemein und ohne vorbehalt doch in den falten wohnt die finsternis burgund o sie kann mit mir schalten wie sie will mein herz ist weiches wachs in ihrer hand umarmt mich du chatel ich vergeb euch geist meines vaters zürne nicht wenn ich die hand die dich getötet freundlich fasse ihr todesgötter rechnet mir's nicht zu daß ich mein schrecklich rachgelübde breche bei euch dort unten in der ew'gen nacht da schlägt kein herz mehr da ist alles ewig steht alles unbeweglich fest doch anders ist es hier oben in der sonne licht der mensch ist der lebendig fühlende der leichte raub des mächt'gen augenblicks was dank ich dir nicht alles hohe jungfrau wie schön hast du dein wort gelöst wie schnell mein ganzes schicksal umgewandelt die freunde hast du mir versöhnt die feinde mir in den staub gestürzt und meine städte dem fremden joch entrissen du allein vollbrachtest alles sprich wie lohne ich dir johanna sei immer menschlich herr im glück wie du's im unglück warst und auf der größe gipfel vergiss nicht was ein freund wiegt in der not du hast's in der erniedrigung erfahren verweigre nicht gerechtigkeit und gnade dem letzten deines volks denn von der herde berief dir gott die retterin du wirst ganz frankreich sammeln unter deinen zepter der ahn und stammherr großer fürsten sein die nach dir kommen werden heller leuchten als die dir auf dem thron vorangegangen dein stamm wird blüh'n solang er sich die liebe bewahrt im herzen seines volks der hochmut nur kann ihn zum falle führen und von den niedern hütten wo dir jetzt der retter ausging droht geheimnisvoll den schuldbefleckten enkeln das verderben burgund erleuchtet mädchen dass der geist beseelt wenn deine augen in die zukunft dringen so sprich mir auch von meinem stamm wird er sich herrlich breiten wie er angefangen johanna burgund hoch bis zu thrones höhe hast du deinen stuhl gesetzt und höher strebt das stolze herz es hebt bis in die wolken den kühnen bau doch eine hand von oben wird seinem wachstum schleunig halt gebieten doch fürchte drum nicht deines hauses fall in einer jungfrau lebt es glänzend fort und zeptertragende monarchen hirten der völker werden ihrem schoß entblüh'n sie werden herrschen auf zwei großen thronen gesetze schreiben der bekannten welt und einer neuen welche gottes hand noch zudeckt hinter unbeschifften meeren karl o sprich wenn es der geist dir offenbaret wird dieses freundes bündnis das wir jetzt erneut auch noch die späten enkelsöhne vereinigen nach einem stillschweigen ihr könige und herrscher fürchtet die zwietracht wecket nicht den streit aus seiner höhle wo er schläft denn einmal erwacht bezähmt er spät sich wieder enkel erzeugt er sich ein eisernes geschlecht fortzündet an dem brande sich der brand verlangt nicht mehr zu wissen freuet euch der gegenwart laßt mich die zukunft still bedecken sorell heilig mädchen du erforschest mein herz du weißt ob es nach größe eitel strebt auch mir gib ein erfreuliches orakel johanna mir zeigt der geist nur große weltgeschicke dein schicksal ruht in deiner eignen brust was aber wird dein eigen schicksal sein erhabnes mädchen das der himmel liebt dir blüht gewiß das schönste glück der erden da du so fromm und heilig bist johanna das glück wohnt droben in dem schoß des ew'gen vaters karl dein glück sei fortan deines königs sorge denn deinen namen will ich herrlich machen in frankreich selig preisen sollen dich die spätesten geschlechter und gleich jetzt erfüll ich es knie nieder er zieht das schwert und berührt sie mit demselben und steh auf als eine edle ich erhebe dich dein könig aus dem staube deiner dunkeln geburt im grabe adel ich deine väter du sollst die lilie im wappen tragen den besten sollst du ebenbürtig sein in frankreich nur das königliche blut von valois sei edler als das deine der größte meiner großen fühle sich durch deine hand geehrt mein sei die sorge dich einem edeln gatten zu vermählen mein herz erkor sie da sie niedrig war die neue ehre die ihr haupt umglänzt erhöht nicht ihr verdienst noch meine liebe hier in dem angesichte meines königs und dieses heil'gen bischofs reich ich ihr die hand als meiner fürstlichen gemahlin wenn sie mich würdig hält sie zu empfangen karl unwiderstehlich mädchen du häufst wunder auf wunder ja nun glaub ich dass dir nichts unmöglich ist du hast dies stolze herz bezwungen dass der liebe allgewalt hohn sprach bis jetzt l'ahir tritt vor johannas schönster schmuck kenn ich sie recht ist ihr bescheidenes herz der huldigung des größten ist sie wert doch nie wird sie den wunsch so hoch erheben sie strebt nicht schwindelnd irdscher hoheit nach die treue neigung eines redlichen gemüts genügt ihr und das stille los das ich mit dieser hand ihr anerbiete karl auch du l'ahir zwei treffliche bewerber an heldentugend gleich und kriegesruhm willst du die meine feinde mir versöhnt mein reich vereinigt mir die liebsten freunde entzwein es kann sie einer nur besitzen und jeden acht ich solches preises wert so rede du dein herz muß hier entscheiden sorell tritt näher die edle jungfrau seh ich überrascht und ihre wangen färbt die züchtge scham man geb ihr zeit ihr herz zu fragen sich der freundin zu vertrauen und das siegel zu lösen von der festverschlossnen brust jetzt ist der augenblick gekommen wo auch ich der strengen jungfrau schwesterlich mich nahen ihr den treu verschwiegnen busen darbieten darf man laß uns weiblich erst das weibliche bedenken und erwarte was wir beschließen werden karl im begriff zu gehen also sei's johanna nicht also sire was meine wangen färbte war die verwirrung nicht der blöden scham ich habe dieser edeln frau nichts zu vertraun des ich vor männern mich zu schämen hätte hoch ehrt mich dieser edeln ritter wahl doch nicht verließ ich meine schäfertrift um weltlich eitle hoheit zu erjagen noch mir den brautkranz in das haar zu flechten legt ich die erne waffenrüstung an berufen bin ich zu ganz anderm werk die reine jungfrau nur kann es vollenden ich bin die kriegerin des höchsten gottes und keinem manne kann ich gattin sein erzbischof dem mann zur liebenden gefährtin ist das weib geboren wenn sie der natur gehorcht dient sie am würdigsten dem himmel und hast du dem befehle deines gottes der in das feld dich rief genug getan so wirst du deine waffen von dir legen und wiederkehren zu dem sanfteren geschlecht das du verleugnet hast das nicht berufen ist zum blutgen werk der waffen johanna er würdger herr ich weiß noch nicht zu sagen was mir der geist gebieten wird zu tun doch wenn die stunde kommt wird mir seine stimme nicht schweigen und gehorchen werd ich ihr jetzt aber heißt er mich mein werk vollenden die stirne meines herren ist noch nicht gekrönt das heilge öl hat seine scheitel noch nicht benetzt noch heißt mein herr nicht könig karl wir sind begriffen auf dem weg nach reims johanna lass uns nicht stillstehn denn geschäftig sind die feinde rings den weg dir zu verschließen doch mitten durch sie alle führ ich dich dünn wahr wenn aber alles wird vollendet sein wenn wir zu reims nun siegend eingezogen wirst du mir dann vergönnen heilig mädchen johanna will es der himmel daß ich sieg gekrönt aus diesem kampf des todes wiederkehre so ist mein werk vollendet und die hirtin hat kein geschäft mehr in des königs hause karl ihre hand fassend dich treibt des geistes stimme jetzt es schweigt die liebe in dem gotterfüllten busen sie wird nicht immer schweigen glaube mir die waffen werden ruhn es führt der sieg den frieden an der hand dann kehrt die freude in jeden busen ein und sanftere gefühle wachen auf in allen herzen sie werden auch in deiner brust erwachen und tränen süßer sehnsucht wirst du weinen wie sie dein auge nie vergoß dies herz das jetzt der himmel ganz erfüllt wird sich zu einem irdchen freunde liebend wenden jetzt hast du rettend tausende beglückt und einen zu beglücken wirst du enden johanna bist du der göttlichen erscheinung schon müde daß du ihr gefäß zerstören die reine jungfrau die dir gott gesendet herab willst ziehn in den gemeinen staub ihr blinden herzen ihr kleingläubigen des himmels herrlichkeit umleuchtet euch vor eurem aug enthüllt er seine wunder und ihr erblickt in mir nichts als ein weib darf sich ein weib mit kriegerischem erz umgeben in die männerschlacht sich mischen weh mir wenn ich das rachschwert meines gottes in händen führte und im eiteln herzen die neigung trüge zu dem irdchen mann mir wäre besser ich wär nie geboren kein solches wort mehr sag ich euch wenn ihr den geist in mir nicht zürnend wollt entrüsten der männerauge schon das mich begehrt ist mir ein grauen und entheiligung karl brecht ab es ist umsonst sie zu bewegen johanna gefiel daß man die kriegstromete blase mich presst und ängstigt diese waffenstille es jagt mich auf aus dieser müß'gen ruh und treibt mich fort daß ich mein werk erfülle gebietrig mahnend meinem schicksal zu fünfter auftritt ein ritter eilfertig zu den vorigen karl was ist's ritter der feind ist über die marne gegangen und stellt sein heer zum treffen johanna begeistert schlacht und kampf jetzt ist die seele ihrer banden frei bewaffnet euch ich ordne indes die scharen sie eilt hinaus karl folgt ihr la hire sie wollen uns am tore von reims noch um die krone kämpfen lassen dunois sie treibt nicht wahrer mut es ist der letzte versuch ohnmächtig wütender verzweiflung karl burgund euch sporn ich nicht heut ist der tag um viele böse tage zu vergüten burgund ihr sollt mit mir zufrieden sein karl ich selbst will euch vorangehn auf dem weg des ruhms und in dem angesicht der krönungsstadt die krone mir erfechten meine agnes dein ritter sagt dir lebewohl agnes umarmt ihn ich weine nicht ich zittre nicht für dich mein glaube greift vertrauend in die wolken so viele fänder seiner gnade gab der himmel nicht dass wir am ende trauern vom sieg gekrönt umarm ich meinen herrn mir sagt's das herz in reims bezwungenen mauern trompeten erschallen mit mutigem ton und gehen während das verwandelt wird in ein wildes kriegsgetümmel über das orchester fällt ein bei offener szene und wird von kriegerischen instrumenten hinter der szene begleitet die jungfrau von orleans eine romantische tragödie von friedrich von schiller dritter aufzug sechster bis ilfter auftritt diese der schauplatz verwandelt sich in eine freie gegend die von bäumen begrenzt wird man sieht während der musik soldaten über den hintergrund schnell wegziehen sechster auftritt tollboot auf fastolf gestützt und von soldaten begleitet gleich darauf lionel hier unter diesen bäumen setzt mich nieder und ihr begebt euch in die schlacht zurück ich brauche keines beistands um zu sterben fastolf o unglückselig jammervoller tag lionel tritt auf zu welchem anblick kommt ihr lionel hier liegt der feldherr auf den tod verwundet lionel das wolle gott nicht edler lord steht auf jetzt ist's nicht zeit ermattet hin zu sinken weicht nicht dem tod gebietet der natur mit eurem mächtgen willen dass sie lebe umsonst der tag des schicksals ist gekommen der unsern thron in frankreich stürzen soll vergebens in verzweiflungsvollem kampf wagt ich das letzte noch ihn abzuwenden vom strahl dahin geschmettert lieg ich hier um nicht mehr aufzustehn rems ist verloren so eilt paris zu retten lionel paris hat sich vertragen mit dem dauphin soeben bringt ein eilboot uns die nachricht tollboot reißt den verband ab so strömet hin ihr bäche meines bluts denn überdrüssig bin ich dieser sonne lionel lionel ich kann nicht bleiben fastolf bringt den feldherrn an einen sichern ort wir können uns nicht lange mehr auf diesem posten halten die unsern fliehen schon von allen seiten unwiderstehlich dringt das mädchen vor unsinn du siegst und ich muß untergehn mit der dummheit kämpfen götter selbst vergebens erhabene vernunft lichthelle tochter des göttlichen hauptes weise gründerin des weltgebäudes führerin der sterne wer bist du denn wenn du dem tollen rost des aberwitzes an den schweif gebunden ohnmächtig rufend mit dem trunkenen dich sehend in den abgrund stürzen mußt verflucht sei wer sein leben an das große und würd gewendet und bedachte plane mit weisem geist entwirft dem narrenkönig gehört die welt lionel lionel my lord ihr habt nur noch für wenig augenblicke leben denkt an euren schöpfer wären wir als tapfre durch andre tapfere besiegt wir könnten uns trösten mit dem allgemeinen schicksal das immer wechselnd seine kugel dreht doch solchem groben gaukelspiel erliegen war unser ernstes arbeitvolles leben keines ernsthafteren ausgangswert lionel reicht ihm die hand mein lord fahrt wohl der tränenschuldgen zoll will ich euch redlich nach der schlacht entrichten wenn ich als dann noch übrig bin jetzt aber ruft das geschick mich fort das auf dem schlachtfeld noch richtend sitzt und seine lose schüttelt auf wiedersehen in einer andern welt kurz ist der abschied für die lange freundschaft geht ab torbot bald ist's vorüber und der erde geb ich der ew'gen sonne die atome wieder die sich zu schmerz und lust in mir gefügt und von dem mächt'gen torbot der die welt mit seinem kriegsruhm füllte bleibt nichts übrig als eine handvoll leichten staubs so geht der mensch zu ende und die einzige ausbeute die wir aus dem kampf des lebens wegtragen ist die einsicht in das nichts und herzliche verachtung alles dessen was uns erhaben schien und wünschenswert siebter auftritt karl burgund dunois du chatel und soldaten treten auf torbot und fastolphe burgund die schanze ist erstürmt dunois der tag ist unser karl torbot bemerkend seht wer es ist der dort vom licht der sonne den unfreiwillig schweren abschied nimmt die rüstung zeigt mir keinen schlechten mann geht springt ihm bei wenn ihm noch hilfe frommt soldaten aus des königs gefolge treten hinzu fastolphe zurück bleibt fern habt achtung vor dem toten dem ihr im leben nie zu nahen gewünscht burgund was seh ich torbot liegt in seinem blut er geht auf ihn zu torbot blickt ihn starr an und stirbt fastolphe hinweg burgund den letzten blick des helden vergifte nicht der anblick des verräters dunois furchtbarer torbot unbezwinglicher nimmst du vorlieb mit so geringem raum und frankreichs weite erde konnte nicht dem streben deines riesengeistes gnügen erst jetzo sire begrüß ich euch als könig die krone zitterte auf eurem haupt solang ein geist in diesem körper lebte karl nachdem er den toten stillschweigend betrachtet ihn hat ein höherer besiegt nicht wir er liegt auf frankreichs erde wie der held auf seinem schild den er nicht lassen wollte bringt ihn hinweg soldaten heben den leichnam auf und tragen ihn fort fried sei mit seinem staube ihm soll ein ehrenvolles denkmal werden mitten in frankreich wo er seinen lauf als held geendet ruhe sein gebein so weit als er drang noch kein feindlich schwert seine grabschrift sei der ort wo man ihn findet fastolf gibt sein schwert ab herr ich bin dein gefangener karl gibt ihm sein schwert zurück nicht also die fromme pflicht ehrt auch der rohe krieg frei sollt ihr eurem herrn zu grabe folgen jetzt eilt du chatel meine agnes zittert entreißt sie ihrer angst um uns bringt ihr die botschaft daß wir leben daß wir siegten und führt sie im triumph nach rheims du chatel geht ab achter auftritt laire zu den vorigen dunois laire wo ist die jungfrau laire wie das frag ich euch an eurer seite fechtend ließ ich sie dunois von eurem arme glaubt ich sie beschützt als ich dem könig beizuspringen eilte im dichtsten feindeshaufen sah ich noch vor kurzem ihre weiße fahne wehn dunois weh uns wo ist sie böses ahnet mir kommt eilen wir sie zu befrein ich fürchte sie hat der kühne mut zu weit geführt umringt von feinden kämpft sie ganz allein und hilflos unterliegt sie jetzt der menge karl eilt rettet sie laire ich folg euch kommt burgund wir alle sie eilen fort eine andere öde gegend des schlachtfelds man sieht die türme von rheims in der ferne von der sonne beleuchtet neunter auftritt ein ritter in ganz schwarzer rüstung mit geschlossnem visier johanna verfolgt ihn bis auf die vordere bühne wo er stille steht und sie erwartet johanna arglistger jetzt erkenn ich deine tücke du hast mich trüglich durch verstellte flucht vom schlachtfeld weggelockt und tod und schicksal von vieler britensöhne haupt entfernt doch jetzt ereilt dich selber das verderben schwarzer ritter warum verfolgst du mich und heftest dich so wudentbrannt an meine fersen mir ist nicht bestimmt von deiner hand zu fallen johanna verhaßt in tiefster seele bist du mir gleich wie die nacht die deine farbe ist dich wegzutilgen von dem licht des tags treibt mich die unbezwingliche begier wer bist du öffne dein visier hätt ich den kriegerischen tollboot in der schlacht nicht fallen sehn so sagt ich du wärst tollboot schwarzer ritter schweigt dir die stimme des prophetengeistes johanna sie redet laut in meiner tiefsten brust daß mir das unglück an der seite steht schwarzer ritter johanna darg bis an die türe reims bist du gedrungen auf des sieges flügeln dir gnüge der erworbne ruhm entlasse das glück das dir als sklave hat gedient eh es sich zürnend selbst befreit es hast die treu und keinem dient es bis ans ende johanna was heißest du in mitte meines laufs mich stille stehen und mein werk verlassen ich führ es aus und löse mein gelübde schwarzer ritter nichts kann dir du gewaltge widerstehn in jedem kampfe siegst du aber gehe in keinen kampf mehr höre meine warnung johanna nicht aus den händen leg ich dieses schwert als bis das stolze england niederliegt schwarzer ritter schau hin dort hebt sich reims mit seinen türmen das ziel und ende deiner fahrt die kuppel der hohen kathedrale siehst du leuchten dort wirst du einziehn im triumph gepräng deinen könig krönen dein gelübde lösen geh nicht hinein kehr um hör meine warnung johanna wer bist du doppelzüngig falsches wesen das mich erschrecken und verwirren will was maßest du dir an mir falsch orakel betrüglich zu verkündigen der schwarze ritter will abgehen sie tritt ihm in den weg nein du stehst mir rede oder stirbst von meinen händen sie will einen streich auf ihn führen schwarzer ritter berührt sie mit der hand sie bleibt unbeweglich stehen töte was sterblich ist nacht blitz und donnerschlag der ritter versinkt johanna steht anfangs erstaunt faßt sich aber bald wieder es war nichts lebendes ein trüglich bild der hölle war's ein widerspenst'ger geist heraufgestiegen aus dem feuer fuhl mein edles herz im busen zu erschüttern wen fürcht ich mit dem schwerte meines gottes siegreich vollenden will ich meine bahn und käm die hölle selber in die schranken mir soll der mut nicht weichen und nicht wanken sie will abgehen zehnter auftritt lionel johanna lionel verfluchte rüste dich zum kampf nicht beide verlassen wir lebendig diesen platz du hast die besten meines volks getötet der edle torbot hat die große seele in meinen busen ausgehaucht ich räche den tapfern oder teile sein geschick und daß du wissest wer dir ruhm verleiht er sterbe oder siege ich bin lionel der letzte von den fürsten unsers heers und unbezwungen noch ist dieser arm er dringt auf sie ein nach einem kurzen gefecht schlägt sie ihm das schwert aus der hand treuloses glück er ringt mit ihr johanna ergreift ihn von hinten zu an dem helmbusch und reißt ihm den helm gewaltsam herunter daß sein gesicht entblößt wird zugleich zückt sie das schwert mit der rechten er leide was du suchtest die heilge jungfrau opfert dich durch mich in diesem augenblicke sieht sie ihm ins gesicht sein anblick ergreift sie sie bleibt unbeweglich stehen und lässt dann langsam den arm sinken lionel was zauderst du und hemmst den todesstreich nimm mir das leben auch du nahmst den ruhm ich bin in deiner hand ich will nicht schonung sie gibt ihm ein zeichen mit der hand sich zu entfernen entfliehen soll ich dir soll ich mein leben verdanken eher sterben johanna mit abgewandtem gesicht rette dich ich will nichts davon wissen daß dein leben in meine macht gegeben war lionel ich hasse dich und dein geschenk ich will nicht schonung töte deinen feind der dich verabscheut der dich töten wollte johanna töte mich und fliehe lionel ha was ist das johanna verbirgt das gesicht wehe mir lionel tritt ihr näher du tötest sagt man alle engelländer die du im kampf bezwingst warum nur mich verschonen johanna erhebt das schwert mit einer raschen bewegung gegen ihn läßt es aber wie sie ihn ins gesicht faßt schnell wieder sinken heilge jungfrau lionel warum nennst du die heilge sie weiß nichts von dir der himmel hat keinen teil an dir johanna in der heftigsten beängstigung was hab ich getan gebrochen hab ich mein gelübde sie ringt verzweifelnd die hände lionel betrachtet sie mit teilnahme und tritt ihr näher unglücklich mädchen ich beklage dich du rührst mich du hast großmut ausgeübt an mir allein ich fühle daß mein hass verschwindet ich muß anteil an dir nehmen wer bist du woher kommst du johanna fort entfliehe lionel mich jammert deine jugend deine schönheit dein anblick dringt mir an das herz ich möchte dich gerne retten sage mir wie kann ich's komm komm entsage dieser gräßlichen verbindung wirf sie von dir diese waffen johanna ich bin unwürdig sie zu führen lionel wirf sie von dir schnell und folge mir johanna mit entsetzen dir folgen lionel du kannst gerettet werden folge mir ich will dich retten aber säume nicht mich fasst ein ungeheurer schmerz um dich und ein unnennbar sehnen dich zu retten johanna bemächtigt sich ihres armes johanna der bastard naht sie sind's sie suchen mich wenn sie dich finden lionel ich beschütze dich johanna ich sterbe wenn du fällst von ihren händen lionel bin ich dir teuer johanna heilige des himmels lionel werd ich dich wiedersehen von dir hören johanna nie niemals lionel dieses schwert zum pfand daß ich dich wieder sehe er entreißt ihr das schwert johanna rasender du wagst es lionel jetzt weich ich der gewalt ich seh dich wieder er geht ab elfter auftritt dunois und la hire johanna la hire sie lebt sie ist's dunois johanna fürchte nichts die freunde stehen mächtig dir zur seite la hire flieht dort nicht lionel dunois laß ihn entfliehn johanna die gerechte sache siegt rems öffnet seine tore alles volk strömt jauchzend seinem könige entgegen la hire was ist der jungfrau sie erbleicht sie sinkt johanna schwindelt und will sinken dunois sie ist verwundet reißt den panzer auf es ist der arm und leicht ist die verletzung la hire ihr blut entfließt johanna laßt es mit meinem leben hinströmen sie liegt ohnmächtig in laires armen ende von dritter aufzug die jungfrau von orleans eine romantische tragödie von friedrich von schiller vierter aufzug erster bis sechster auftritt ein festlich ausgeschmückter saal die säulen sind mit festons umwunden hinter der szene flöten und hobohn erster auftritt johanna die waffen ruhn des krieges stürme schweigen auf blutge schlachten folgt gesang und tanz durch alle straßen tönt der muntre reigen altar und kirche prangt in festes glanz und pforten bauen sich aus grünen zweigen und um die säule windet sich der kranz das weite reims faßte nicht die zahl der gäste die wallend strömen zu dem völkerfeste und einer freude hochgefühl entbrennet und ein gedanke schlägt in jeder brust was sich noch jüngst in blutgem haß getrennet das teilt entzückt die allgemeine lust wer nur zum stamm der franken sich bekennet der ist des namens stolzer sich bewußt erneuert ist der glanz der alten krone und frankreich huldigt seinem königssohne doch mich die all dies herrliche vollendet mich rührt es nicht das allgemeine glück mir ist das herz verwandelt und gewendet es flieht von dieser festlichkeit zurück ins britsche lager ist es hingewendet hinüber zu dem feinde schweift der blick und aus der freude kreis muß ich mich stehlen die schwere schuld des busens zu verhehlen wer ich ich eines mannes bild in meinem reinen busen tragen dies herz von himmelsglanz erfüllt darf einer irdschen liebe schlagen ich meines landes retterin des höchsten gottes kriegerin für meines landes feind entbrennen darf ichs der keuschen sonne nennen und mich vernichtet nicht die scham die musik hinter der szene geht in eine weiche schmelzende melodie über wehe weh mir welche töne wie verführen sie mein ohr jeder ruft mir seine stimme zaubert mir sein bild hervor daß der sturm der schlacht mich faßte speere sausend mich umtönten in des heißen streites wut wieder fänd ich meinen mut diese stimmen diese töne wie umstricken sie mein herz jede kraft in meinem busen lösen sie in weichem sehnen schmelzen sie in wehmutstränen nach einer pause lebhafter sollt ich ihn töten konnt ichs da ich ihm ins auge sah ihn töten eher hätt ich den mordstahl auf die eigne brust gezückt und bin ich strafbar weil ich menschlich war ist mitleid sünde mitleid hörtest du des mitleids stimme und der menschlichkeit auch bei den andern die dein schwert geopfert warum verstummte sie als der waliser dich der zarte jüngling um sein leben flehte arglistig herz du lügst dem ew'gen licht dich trieb des mitleids fromme stimme nicht warum mußt ich ihm in die augen sehn die züge schaun des edeln angesichts mit deinem blick fing dein verbrechen an unglückliche ein blindes werkzeug fordert gott mit blinden augen mußtest dus vollbringen sobald du sahst verließ dich gottes schild ergriffen dich der hölle schlingen die flöten wiederholen sie versinkt in eine stille wehmut frommer stab wo hätt ich nimmer mit dem schwerte dich vertauscht hätt es nie in deinen zweigen heilge eiche mir gerauscht wärst du nimmer mir erschienen hohe himmelskönigin nimm ich kann sie nicht verdienen deine krone nimm sie hin ach ich sah den himmel offen und der sel'gen angesicht doch auf erden ist mein hoffen und im himmel ist es nicht mußtest du ihn auf mich laden diesen furchtbaren beruf konnt ich dieses herz verhärten das der himmel fühlend schuf willst du deine macht verkünden wähle sie die frei von sünden stehn in deinem ew'gen haus deine geister sende aus die unsterblichen die reinen die nicht fühlen die nicht weinen nicht die zarte jungfrau wähle nicht der hirtin weiche seele kümmert mich das los der schlachten mich der zwist der könige schuldlos trieb ich meine lämmer auf des stillen berges höh doch du rissest mich ins leben in den stolzen fürstensaal mich der schuld dahin zu geben ach es war nicht meine wahl zweiter auftritt agnes sorell johanna sorell kommt in lebhafter rührung wie sie die jungfrau erblickt eilt sie auf sie zu und fällt ihr um den hals plötzlich besinnt sie sich läßt sie los und fällt vor ihr nieder nein nicht so hier im staub vor dir johanna will sie aufheben steh auf was ist dir du vergissest dich und mich sorell lass mich es ist der freudedrang der mich zu deinen füßen niederwirft ich muss mein überwallen herz vor gott ergießen den unsichtbaren bet ich an in dir du bist der engel der mir meinen herrn nach rheims geführt und mit der krone schmückt was ich zu sehen nie geträumt es ist erfüllt der krönungszug bereitet sich der könig steht im festlichen ornat versammelt sind die peers die mächtigen der krone die insignien zu tragen zur kathedrale wallend strömt das volk es schallt der reigen und die glocken tönen o dieses glückes fülle trag ich nicht johanna hebt sie sanft in die höhe agnes sorell hält einen augenblick inne indem sie der jungfrau näher ins auge sieht doch du bleibst immer ernst und streng du kannst das glück erschaffen doch du teilst es nicht dein herz ist kalt du fühlst nicht unsere freuden du hast der himmel herrlichkeit gesehen die reine brust bewegt kein irdisch glück johanna ergreift ihre hand mit heftigkeit läßt sie aber schnell wieder fahren o könntest du ein weib sein und empfinden leg diese rüstung ab kein krieg ist mehr bekenne dich zum sanfteren geschlechte mein liebend herz flieht scheu vor dir zurück solange du der strengen pallas gleist johanna was forderst du von mir sorell entwaffne dich leg diese rüstung ab die liebe fürchtet sich dieser stahl bedeckten brust zu nah'n o sei ein weib und du wirst liebe fühlen johanna jetzt soll ich mich entwaffnen jetzt dem tod will ich die brust entblößen in der schlacht jetzt nicht o möchte siebenfaches erz vor euren festen vor mir selbst mich schützen sorell dich liebt graf d'unois sein edles herz dem ruhm nur offen und der heldentugend es glüht für dich in heiligem gefühl o es ist schön von einem helden sich geliebt zu sehn es ist noch schöner ihn zu lieben johanna wendet sich mit abscheu hinweg du hassest ihn nein nein du kannst ihn nur nicht lieben doch wie solltest du ihn hassen man hasst nur den der den geliebten uns entreißt doch dir ist keiner der geliebte dein herz ist ruhig wenn es fühlen könnte johanna beklage mich beweine mein geschick sorell was könnte dir zu deinem glücke mangeln du hast dein wort gelöst frankreich ist frei bis in die krönungsstadt hast du den könig siegreich geführt und hohen ruhm erstritten dir huldiget dich preist ein glücklich volk von allen zungen überströmend fließt dein lob du bist die göttin dieses festes der könig selbst mit seiner krone strahlt nicht herrlicher als du johanna o könnt ich mich verbergen in den tiefsten schoß der erde sorell was ist dir welche seltsame bewegung wer dürfte frei aufschau'n an diesem tage wenn du die blicke niederschlagen sollst mich lass erröten mich die neben dir so klein sich fühlt zu deiner heldenstärke sich zu deiner hoheit nicht erheben kann denn soll ich meine ganze schwäche dir gestehen nicht der ruhm des vaterlandes nicht der erneute glanz des thrones nicht der völkerhochgefühl und siegesfreude beschäftigt dieses schwache herz es ist nur einer der es ganz erfüllt es hat nur raum für dieses einzige gefühl er ist der angebetete ihm jauchzt das volk ihn segnet es ihm streut es diese blumen er ist der meine der geliebte ist's johanna o du bist glücklich selig preise dich du liebst wo alles liebt du darfst dein herz aufschließen laut aussprechen dein entzücken und offen tragen vor der menschen blicken dies fest des reichs ist deiner liebe fest die völker alle die unendlichen die sich in diesen mauern fluten drängen sie teilen dein gefühl sie heilgen es dir jauchzen sie dir flechten sie den kranz eins bist du mit der allgemeinen wonne du liebst das all erfreuende die sonne und was du siehst ist deiner liebe glanz sorell ihr um den hals fallend o du entzückst mich du verstehst mich ganz ja ich verkannte dich du kennst die liebe und was ich fühle sprichst du mächtig aus von seiner furcht und scheue löst sich mir das herz es wallt vertrauend dir entgegen johanna entreißt sich mit heftigkeit ihren armen verlass mich wende dich nicht mit meiner pest erfüllten nähe sei glücklich geh mich lass in tiefster nacht mein unglück meine schande mein entsetzen verbergen sorell du erschreckst mich ich begreife dich nicht doch ich begriff dich nie und stets verhüllt war mir dein dunkel tiefes wesen wer möchtest fassen was dein heilig herz der reinen seele zartgefühl erschreckt johanna du bist die heilige du bist die reine säst du mein innerstes du stießest schaudernd die feindin von dir die verräterin dritter auftritt vorige dünnwa du chatel und lair mit der fahne der johanna dünnwa dich suchen wir johanna alles ist bereit der könig sendet uns er will daß du vor ihm die heilge fahne tragest du sollst dich schließen an der fürstenrein die nächste an ihm selber sollst du gehen denn er verleugnet's nicht und alle welt soll es bezeugen dass er dir allein die ehre dieses tages zuerkennt hier ist die fahne nimm sie edle jungfrau die fürsten warten und es harrt das volk johanna ich vor ihm herziehn ich die fahne tragen dünnwa wem anders ziemt es welche andre hand ist rein genug das heiligtum zu tragen du schwankst sie im gefechte trage sie zur zierde nun auf diesem weg der freude lair will ihr die fahne überreichen sie bebt schaudernd davor zurück johanna hinweg hinweg lair was ist dir du erschrickst vor deiner eignen fahne sieh sie an er rollt die fahne auseinander es ist dieselbe die du siegend schwankst die himmelskönigin ist draufgebildet die über einer erdenkugel schwebt denn also lehrte dichs die heilge mutter johanna mit entsetzen hinschauend sie ist's sie selbst ganz so erschien sie mir seht wie sie herblickt und die stirne faltet zorn glühend aus den finstern wimpern schaut sorell o sie ist außer sich komm zu dir selbst erkenne dich du siehst nichts wirkliches das ist ihr irdisch nachgeahmtes bild sie selber wandelt in des himmels kören johanna furchtbare kommst du dein geschöpf zu strafen verderbe strafe mich nimm deine blitze und lass sie fallen auf mein schuldig haupt gebrochen hab ich meinen bund entweiht gelästert hab ich deinen heilgen namen dunois weh uns was ist das welch unselge reden erstaunt zu du chatel begreift ihr diese seltsame bewegung du chatel ich sehe was ich seh ich hab es längst gefürchtet dunois wie was sagt ihr du chatel was ich denke darf ich nicht sagen wollte gott es wäre vorüber und der könig wär gekrönt wie hat der schrecken der von dieser fahne ausging sich auf dich selbst zurückgewendet den briten lass vor diesem zeichen zittern den feinden frankreichs ist es fürchterlich doch seinen treuen bürgern ist es gnädig johanna ja du sagst recht den freunden ist es hold und auf die feinde sendet es entsetzen man hört den krönungsmarsch dunois so nimm die fahne nimm sie sie beginnen den zug kein augenblick ist zu verlieren sie dringen ihr die fahne auf sie ergreift sie mit heftigem widerstreben und geht ab die andern folgen die szene verwandelt sich in einen freien platz vor der kathedralkirche vierter auftritt zuschauer erfüllen den hintergrund aus ihnen heraus treten bertrand claude marie und etienne und kommen vorwärts der krönungsmarsch erschallt gedämpft aus der ferne bertrand hört die musik sie sind's sie nahen schon was ist das beste steigen wir hinauf auf die plattform oder drängen uns durchs volk daß wir vom aufzug nichts verlieren es ist nicht durchzukommen alle straßen sind von menschen vollgedrängt zu roß und wagen laßt uns hieher an diese häuser treten hier können wir den zug gemächlich sehen wenn er vorüberkommt claude marie ist's doch als ob halb frankreich sich zusammen hier gefunden so allgewaltig ist die flut daß sie auch uns im fernen lothringischen land hat aufgehoben und hieher gespült bertrand wer wird in seinem winkel müßig sitzen wenn das große sich begibt im vaterland es hat auch schweiß und blut genug gekostet bis daß die krone kam aufs rechte haupt und unser könig der der wahre ist dem wir die krone itzt geben soll nicht schlechter begleitet sein als der pariser ihrer den sie zu saint denis gekrönt der ist kein wohlgesinnter der von diesem fest wegbleibt und nicht mitruft es lebe der könig fünfter auftritt margot und luison treten zu den vorigen luison wir werden unsre schwester sehen margot mir pocht das herz margot wir werden sie im glanz und in der hoheit sehn und zu uns sagen es ist johanna es ist unsre schwester luison ich kann's nicht glauben daß ich sie mit augen gesehn daß diese mächtige die man die jungfrau nennt von orleans unsre schwester johanna ist die uns verloren ging der marsch kommt immer näher margot du zweifelst noch du wirst's mit augen sehn bertrand gebt acht sie kommen sechster auftritt flötenspieler und hoboisten eröffnen den zug kinder folgen weiß gekleidet mit zweigen in der hand hinter diesen zwei herolde darauf ein zug von hellebardierern magistratspersonen in der robe folgen hierauf zwei marschäle mit dem stabe herzog von burgund das schwert tragend dünn war mit dem zepter andere große mit der krone dem reisapfel und dem gerichtsstabe andere mit opfergaben hinter diesen ritter in ihrem ordensschmuck korknaben mit dem rauchfaß dann zwei bischöfe mit der saint ampoule erzbischof mit dem kruzifix ihm folgt johanna mit der fahne sie geht mit gesenktem haupt und ungewissen schritten die schwestern geben bei ihrem anblick zeichen des erstaunens und der freude hinter ihr kommt der könig unter einem thronhimmel welchen vier barone tragen hofleute folgen soldaten schließen wenn der zug in die kirche hinein ist schweigt der marsch die jungfrau von orleans eine romantische tragödie von friedrich von schiller vierter aufzug siebter bis dreizehnter auftritt diese librivox aufnahme ist in öffentlichem besitz siebter auftritt louison margot claude marie etienne bertrand margot saßt du die schwester claude marie die im goldnen harnisch die vor dem könig herging mit der fahne margot sie wars es war johanna unsre schwester louison und sie erkannt uns nicht sie ahnete die nähe nicht der schwesterlichen brust sie sah zur erde und erschien so blaß und unter ihrer fahne ging sie zitternd ich konnte mich nicht freuen da ich sie sah margot so hab ich unsre schwester nun im glanz und in der herrlichkeit gesehen wer hätte auch nur im traum geahnet und gedacht da sie die herde trieb auf unsern bergen dass wir in solcher pracht sie wurden schauen louison der traum des vaters ist erfüllt daß wir zu reims uns vor der schwester würden neigen das ist die kirche die der vater sah im traum und alles hat sich nun erfüllt doch der vater sah auch traurige gesichte ach mich bekümmerts sie so groß zu sehen bertrand was stehen wir müßig hier kommt in die kirche die heilge handlung anzusehen margot ja kommt vielleicht daß wir der schwester dort begegnen louison wir haben sie gesehen kehren wir in unser dorf zurück margot was eh wir sie begrüßt und angeredet louison sie gehört uns nicht mehr an bei fürsten ist ihr platz und königin wer sind wir daß wir uns zu ihrem glanze rühmend eitel drängen sie war uns fremd da sie noch unser war margot wird sie sich unser schämen uns verachten bertrand der könig selber schämt sich unser nicht er grüßte freundlich auch den niedrigsten sie ist so hoch gestiegen als sie will der könig ist doch größer trompeten und pauken erschallen aus der kirche claude marie kommt zur kirche sie eilen nach dem hintergrund wo sie sich unter dem volke verlieren achter auftritt thibault kommt schwarz gekleidet raimond folgt ihm und will ihn zurückerhalten bleibt vater thibault bleibt aus dem gedränge zurück hier seht ihr lauter frohe menschen und euer gram beleidigt dieses fest kommt fliehn wir aus der stadt mit eigen schritten thibault sahst du mein unglückselig kind hast du sie recht betrachtet raimond oh ich bitt euch flieht thibault bemerktest du wie ihre schritte wankten wie bleich und wie verstört ihr antlitz war die unglückselige fühlt ihren zustand das ist der augenblick mein kind zu retten ich will ihn nutzen er will gehen raimond bleibt was wollt ihr tun thibault ich will sie überraschen will sie stürzen von ihrem eiteln glück ja mit gewalt will ich zu ihrem gott dem sie entsagt zurück sie führen raimond ach erwägt es wohl stürzt euer eigen kind nicht ins verderben thibault lebt ihre seele nur ihr leib mag sterben johanna stürzt aus der kirche heraus ohne ihre fahne volk dringt zu adoriert sie und küßt ihre kleider sie wird durch das gedränge im hintergrunde aufgehalten sie kommt sie ist's bleich stürzt sie aus der kirche es treibt die angst sie aus dem heiligtum das ist das göttliche gericht das sich an ihr verkündiget raimond lebt wohl verlangt nicht daß ich länger euch begleite ich kam voll hoffnung und ich geh voll schmerz ich habe eure tochter wieder gesehn und fühle daß ich sie aufs neu verliere er geht ab thibault entfernt sich auf der entgegengesetzten seite neunter auftritt johanna volk hernach ihre schwestern johanna hat sich des volks erwehrt und kommt vorwärts ich kann nicht bleiben geister jagen mich wie donner schallen mir der orgeltöne des doms gewölbe stürzen auf mich ein des freien himmels weite muß ich suchen die fahne ließ sich in dem heiligtum nie nie soll diese hand sie mehr berühren mir war's als hätt ich die geliebten schwestern magot und luisan gleich einem traum an mir vorüber gleiten sehen ach es war nur eine täuschende erscheinung fern sind sie fern und unerreichbar weit wie meiner kindheit meiner unschuld glück magot hervortretend sie ist's johanna ist's luisan eilt ihr entgegen o meine schwester johanna so war's kein wahn ihr seid es ich umfass euch dich meine luisan dich meine magot hier in der fremden menschenreichen öde umfang ich die vertraute schwester brust margot sie kennt uns noch ist noch die gute schwester johanna johanna und eure liebe führt euch zu mir her so weit so weit ihr zürnt der schwester nicht die lieblos ohne abschied euch verließ luisan dich führte gottes dunkle schickung fort magot der ruf von dir der alle welt bewegt der deinen namen trägt auf allen zungen hat uns erweckt in unserm stillen dorf und hergeführt zu dieses festes feier wir kommen deine herrlichkeit zu sehn und wir sind nicht allein johanna schnell der vater ist mit euch wo wo ist er warum verbirgt er sich margot der vater ist nicht mit uns johanna nicht er will sein kind nicht sehn er bringt mir seinen segen nicht er weiß nicht dass wir hier sind johanna weiß es nicht warum nicht ihr verwirret euch ihr schweigt und seht zur erde sagt wo ist der vater margot margot seitdem du weg bist luisan winkt ihr margot margot ist der vater schwermütig worden johanna schwermütig luisan tröste dich du kennst des vaters ahnungsvolle seele er wird sich fassen sich zufrieden geben wenn wir ihm sagen daß du glücklich bist margot du bist doch glücklich ja du mußt es sein da du so groß bist und geehrt johanna ich bin's da ich euch wiedersehe eure stimme vernehme den geliebten ton mich heim erinnre an die väterliche flur da ich die herde trieb auf unsern höhen da war ich glücklich wie im paradies kann ich's nicht wieder sein nicht wieder werden sie verbirgt ihr gesicht an luisans brust claude marie etienne und bertrand zeigen sich und bleiben schüchtern in der ferne stehen margot kommt etienne bertrand claude marie die schwester ist nicht stolz sie ist so sanft und spricht so freundlich als sie nie getan da sie noch in dem dorf mit uns gelebt jene treten näher und wollen ihr die hand reichen johanna sieht sie mit starren blicken an und fällt in ein tiefes staunen johanna wo war ich sagt mir war das alles nur ein langer traum und ich bin aufgewacht bin ich hinweg aus nicht wahr ich war entschlafen unterm zauberbaum und bin erwacht und ihr steht um mich her die wohlbekannten traulichen gestalten mir hat von diesen königen und schlachten und kriegestaten nur geträumt es waren nur schatten die an mir vorübergingen denn lebhaft träumt sich's unter diesem baum wie kämet ihr nach reims wie käm ich selbst hieher nie nie verließ ich dame remy gesteht mir's offen und erfreut mein herz wir sind zu reims dir hat von diesen taten nicht bloß geträumt du hast sie alle wirklich vollbracht erkenne dich blick um dich her befühle deine glänzend goldne rüstung johanna fährt mit der hand nach der brust besinnt sich und erschrickt bertrand aus meiner hand empfingt ihr diesen helm claude marie es ist kein wunder daß ihr denkt zu träumen denn was ihr ausgerichtet und getan kann sich im traum nicht wunderbarer fügen johanna schnell kommt laßt uns fliehn ich geh mit euch ich kehre in unser dorf in vaters schoß zurück louison o komm komm mit uns johanna diese menschen alle erheben mich weit über mein verdienst ihr habt mich kindisch klein und schwach gesehn ihr liebt mich doch ihr betet mich nicht an margot du wolltest allen diesen glanz verlassen johanna ich werf ihn von mir den verhassten schmuck der euer herz von meinem herzen trennt und eine hirtin will ich wieder werden wie eine niedre magd will ich euch dienen und büßen will ich's mit der strengsten buße daß ich mich eitel über euch erhob trompeten erschallen zehnter auftritt der könig tritt aus der kirche er ist im krönungsornat agnes sorel erzbischof burgund dunois la hire du chatel ritter hofleute und volk alle stimmen rufen wiederholt während daß der könig vorwärts kommt es lebe der könig karl der siebente trompeten fallen ein auf ein zeichen das der könig gibt gebieten die herolde mit erhobenem stabe stillschweigen könig mein gutes volk habt dank für eure liebe die krone die uns gott aufs haupt gesetzt durchs schwert ward sie gewonnen und erobert mit edelm bürgerblut ist sie benetzt doch friedlich soll der ölzweig sie umgrünen gedankt sei allen die für uns gefochten und allen die uns widerstanden sei verziehn denn gnade hat uns gott erzeigt und unser erstes königswort sei gnade volk es lebe der könig karl der gütige könig von gott allein dem höchsten herrschenden empfangen frankreichs könige die krone wir aber haben sie sichtbarerweise aus seiner hand empfangen zur jungfrau sich wendend hier steht die gottgesendete die euch den angestammten könig wiedergab das joch der fremden tyrannei zerbrochen ihr name soll dem heiligen denis gleich sein der dieses landes schützer ist und ein altar sich ihrem ruhm erheben volk heil heil der jungfrau der erretterin wenn du von menschen bist gezeugt wie wir so sage welches glück dich kann erfreuen doch wenn dein vaterland dort oben ist wenn du die strahlen himmlischer natur in diesem jungfräulichen leib verhüllst so nimm das band hinweg von unsern sinnen und lass dich sehn in deiner lichtgestalt wie dich der himmel sieht daß wir anbetend im staube dich verehren ein allgemeines stillschweigen jedes auge ist auf die jungfrau gerichtet johanna plötzlich aufschreiend gott mein vater die vorigen thibaut tritt aus der menge und steht johanna gerade gegenüber mehrere stimmen ihr vater thibaut ja ihr jammervoller vater der die unglückliche gezeugt den gottes gericht hertreibt die eigne tochter anzuklagen burgund ha was ist das du chatel jetzt wird es schrecklich tagen thibaut zum könig gerettet glaubst du dich durch gottes macht betrogner fürst verblendet volk der franken du bist gerettet durch des teufels kunst alle treten mit entsetzen zurück dunois raste dieser mensch thibaut nicht ich du aber rasest und diese hier und dieser weise bischof die glauben daß der herr der himmel sich durch eine schlechte magd verkünden werde laß sehn ob sie auch in des vaters stirn der dreisten lüge gaukelspiel behauptet womit sie volk und könig hinterging antworte mir im namen des dreieinen gehörst du zu den heiligen und reinen allgemeine stille alle blicke sind auf sie gespannt sie steht unbeweglich sorell gott sie verstummt thibaut das muß sie vor dem furchtbaren namen der in der hölle tiefen selbst gefürchtet wird sie eine heilige von gott gesendet an verfluchter städte ward es ersonnen unterm zauberbaum wo schon von alters her die bösen geister den sabbat halten hier verkaufte sie dem feind der menschen ihr unsterblich teil daß er mit kurzem weltruhm sie verherrliche lasst sie den arm aufstreifen seht die punkte womit die hölle sie gezeichnet hat burgund entsetzlich doch dem vater muß man glauben der wieder seine eigne tochter zeugt dünnwa nein nicht zu glauben ist dem rasenden der in dem eignen kind sich selber schändet sorell zur johanna o rede brich dies unglückselge schweigen wir glauben dir wir trauen fest auf dich ein wort aus deinem mund ein einzig wort soll uns genügen aber sprich vernichte die gräßliche beschuldigung erkläre du seist unschuldig und wir glauben dir johanna steht unbeweglich sorell tritt mit entsetzen von ihr hinweg la hire sie ist erschreckt erstaunen und entsetzen schließt ihr den mund vor solcher gräßlichen anklage muß die unschuld selbst erbeben er nähert sich ihr faß dich johanna fühle dich die unschuld hat eine sprache einen siegerblick der die verleumdung mächtig niederblitzt in edelm zorn erhebe dich blick auf beschäme strafe den unwürdgen zweifel der deine heilge tugend schmäht johanna steht unbeweglich la hire tritt entsetzt zurück die bewegung vermehrt sich dünnwa was zagt das volk was zittern selbst die fürsten sie ist unschuldig ich verbürge mich ich selbst für sie mit meiner fürsten ehre hier werf ich meinen ritterhandschuh hin wer wagt's sie eine schuldige zu nennen ein heftiger donnerschlag alle stehen entsetzt antworte bei dem gott der droben donnert sprich du seist schuldlos leugnis daß der feind in deinem herzen ist und straf mich lügen ein zweiter stärkerer schlag das volk entflieht zu allen seiten burgund gott schütz uns welche fürchterliche zeichen du chatel zum könig kommt kommt mein könig fliehe diesen ort herzbischof zur johanna im namen gottes frag ich dich schweigst du aus dem gefühl der unschuld oder schuld wenn dieses donners stimme für dich zeugt so fasse dieses kreuz und gib ein zeichen johanna bleibt unbeweglich neue heftige donnerschläge der könig agnes sorel erzbischof burgund la hire und du chatel gehen ab zwölfter auftritt dunois johanna dunois du bist mein weib ich hab an dich geglaubt beim ersten blick und also denk ich noch dir glaub ich mehr als diesen zeichen allen als diesem donnerselbst der droben spricht du schweigst in edelm zorn verachtest es in deine heilge unschuld eingehüllt so schändlichen verdacht zu widerlegen veracht es aber mir vertraue dich an deiner unschuld hab ich nie gezweifelt sag mir kein wort die hand nur reiche mir zum pfand und zeichen daß du meinem arme getrost vertraust und deiner guten sache er reicht ihr die hand hin sie wendet sich mit einer zuckenden bewegung von ihm hinweg er bleibt in starrem entsetzen stehen 13. auftritt johanna du chatel dunois zuletzt raymond du chatel zurückkommend johanna d'arc der könig will erlauben dass ihr die stadt verlasset ungekränkt die tore stehn euch offen fürchtet keine beleidigung euch schützt des königs frieden folgt mir graf dunois ihr habt nicht ehre hier länger zu verweilen welch ein ausgang er geht dunois fährt aus seiner erstarrung auf wirft noch einen blick auf johanna und geht ab diese steht einen augenblick ganz allein endlich erscheint raymond bleibt eine weile in der ferne stehen und betrachtet sie mit stillem schmerz dann tritt er auf sie zu und faßt sie bei der hand raymond ergreift den augenblick kommt kommt die straßen sind leer gebt mir die hand ich will euch führen bei seinem anblick gibt sie das erste zeichen der empfindung sieht ihn starr an und blickt zum himmel dann ergreift sie ihn heftig bei der hand und geht ab vierter aufzug die jungfrau von orleans eine romantische tragödie von friedrich von schiller fünfter aufzug erster bis siebter auftritt diese ein wilder wald in der ferne köhlerhütten es ist ganz dunkel heftiges donnern und blitzen dazwischen schießen erster auftritt köhler und köhlerweib das ist ein grausam mördrisch ungewitter der himmel droht in feuerbächen sich herabzugießen und am hellen tag ist's nacht daß man die sterne könnte sehn wie eine losgelassene hölle tobt der sturm die erde bebt und krachend beugen die altverjährten eschen ihre krone und dieser fürchterliche krieg dort oben der auch die wilden tiere sanftmut lehrt daß sie sich zahm in ihre gruben bergen kann unter menschen keinen frieden stiften aus dem geheul der winde und des sturms heraus hört ihr das knallen des geschützes die beiden heere stehen sich so nah daß nur der wald sie trennt und jede stunde kann es sich blutig fürchterlich entladen köhlerweib gott steh uns bei die feinde waren ja schon ganz aufs haupt geschlagen und zerstreut wie kommt's daß sie aufs neu uns ängstigen köhler das macht weil sie den könig nicht mehr fürchten seitdem das mädchen eine hexe ward zu reims der böse feind uns nicht mehr hilft geht alles rückwärts köhlerweib horch wer naht sich da zweiter auftritt raymond und johanna zu den vorigen raymond hier seh ich hütten kommt hier finden wir ein obdach vor dem wüt'gen sturm ihr haltet's nicht länger aus drei tage schon seid ihr herumgeirrt der menschenauge fliehend und wilde wurzeln waren eure speise der sturm legt sich es wird hell und heiter es sind mitleid'ge köhler kommt herein köhler ihr scheint der ruhe zu bedürfen kommt was unser schlechtes dach vermag ist euer köhlerweib was will die zarte jungfrau unter waffen doch freilich jetzt ist eine schwere zeit wo auch das weib sich in den panzer steckt die königin selbst frau isabeau sagt man läßt sich gewaffnet sehn in feindes lager und eine jungfrau eines schäfers dirn hat für den könig unsern herrn gefochten köhler was redet ihr geht in die hütte bringt der jungfrau einen becher zur erquickung köhlerweib geht nach der hütte raymond zur johanna ihr seht es sind nicht alle menschen grausam auch in der wildnis wohnen sanfte herzen erheitert euch der sturm hat ausgetobt und friedlich strahlend geht die sonne nieder köhler ich denk ihr wollt zu unsers königsherr weil ihr in waffen reiset seht euch vor die engelländer stehen nah gelagert und ihre scharen streifen durch den wald weh uns wie ist da zu entkommen köhler bleibt bis daß mein bub zurück ist aus der stadt der soll euch auf verborgenen faden führen daß ihr nichts zu befürchten habt wir kennen die schliche remont zur johanna legt den helm ab und die rüstung sie macht euch kenntlich und beschützt euch nicht johanna schüttelt den kopf köhler die jungfrau ist sehr traurig still wer kommt da dritter auftritt vorige köhlerweib kommt aus der hütte mit einem becher köhler bub köhlerweib es ist der bub den wir zurück erwarten zur johanna trinkt edle jungfrau mög's euch gott gesegnen köhler zu seinem sohn kommst du ane was bringst du köhler bub hat die jungfrau ins auge gefaßt welche eben den becher an den mund setzt er erkennt sie tritt auf sie zu und reißt ihr den becher vom munde mutter mutter was macht ihr wen bewirtet ihr das ist die hexe von orléans köhler und köhlerweib gott sei uns gnädig bekreuzen sich und entfliehen vierter auftritt remont johanna johanna gefasst und sanft du siehst mir folgt der fluch und alles flieht mich sorg für dich selber und verlass mich auch ich euch verlassen jetzt und wer soll euer begleiter sein johanna ich bin nicht unbegleitet du hast den donner über mir gehört mein schicksal führt mich sorge nicht ich werde ans ziel gelangen ohne daß ich suche remont wo wollt ihr hin hier stehn die engelländer die euch die grimmig blutge rache schwuren dort stehn die unsern die euch ausgestoßen verbannt johanna mich wird nichts treffen als was sein muss remont wer soll euch nahrung suchen wer euch schützen vor wilden tieren und noch wildern menschen euch pflegen wenn ihr krank und elend werdet johanna ich kenne alle kräuter alle wurzeln von meinen schafen lernt ich das gesunde vom giftgen unterscheiden ich verstehe den lauf der sterne und der wolkenzug und die verborgnen quellen hör ich rauschen der mensch braucht wenig und an leben reich ist die natur faßt sie bei der hand wollt ihr nicht in euch gehn euch nicht mit gott versöhnen in den schoß der heilgen kirche reuend wiederkehren johanna auch du hältst mich der schweren sünde schuldig remont muß ich nicht euer schweigendes geständnis johanna du der mir in das elend nachgefolgt das eins gewesen das mir treu geblieben sich an mich kettet da mich alle welt ausstieß du hältst mich auch für die verworfne die ihrem gott entsagt remont schweigt o das ist hart remont erstaunt ihr wäret wirklich keine zauberin johanna ich eine zauberin und diese wunder ihr hättet sie vollbracht mit gottes kraft und seiner heiligen johanna mit welcher sonst remont und ihr verstummtet auf die gräßliche beschuldigung ihr redet jetzt und vor dem könig wo es zu reden galt verstummtet ihr johanna ich unterwarf mich schweigend dem geschick daß gott mein meister über mich verhängte remont ihr konntet eurem vater nichts erwidern johanna weil es vom vater kam so kam's von gott und väterlich wird auch die prüfung sein remont der himmel selbst bezeugte eure schuld johanna der himmel sprach drum schwieg ich remont wie ihr konntet mit einem wort euch reinigen und liest die welt in diesem unglückselgen irrtum johanna es war kein irrtum eine schickung war's remont ihr littet alle diese schmach unschuldig und keine klage kam von euren lippen ich staune über euch ich steh erschüttert im tiefsten busen kehrt sich mir das herz o gerne nehm ich euer wort für wahrheit denn schwer ward mir's an eure schuld zu glauben doch konnt ich träumen daß ein menschlich herz das ungeheure schweigend würde tragen johanna verdient ich's die gesendete zu sein wenn ich nicht blind des meisters willen ehrte und ich bin nicht so elend als du glaubst ich leide mangel doch das ist kein unglück für meinen stand ich bin verbannt und flüchtig doch in der öde lernt ich mich erkennen da als der ehre schimmer mich umgab da war der streit in meiner brust ich war die unglückseligste da ich der welt am meisten zu beneiden schien jetzt bin ich geheilt und dieser sturm in der natur der ihr das ende droht war mein freund er hat die welt gereinigt und auch mich in mir ist friede komme was da will ich bin mir keiner schwachheit mehr bewußt raimond o kommt kommt laßt uns eilen eure unschuld laut laut vor aller welt zu offenbaren johanna der die verwirrung sandte wird sie lösen nur wenn sie reif ist fällt des schicksals frucht ein tag wird kommen der mich reiniget und die mich jetzt verworfen und verdammt sie werden ihres wahnes inne werden und tränen werden meinem schicksal fließen raimond ich sollte schweigend dulden bis der zufall johanna ihn sanft bei der hand fassend du siehst nur das natürliche der dinge denn deinen blick umhüllt das irdsche band ich habe das unsterbliche mit augen gesehen ohne götter fällt kein haar vom haupt des menschen siehst du dort die sonne am himmel niedergehen so gewiß sie morgen wiederkehrt in ihrer klarheit so unausbleiblich kommt der tag der wahrheit fünfter auftritt die vorigen königin isabeau mit soldaten erscheint im hintergrund isabeau noch hinter der szene dies ist der weg ins engelländsche lager raimond weh uns die feinde soldaten treten auf bemerken im hervorkommen die johanna und taumeln erschrocken zurück isabeau nun was hält der zug soldaten gott steh uns bei isabeau erschreckt euch ein gespenst seid ihr soldaten memmen seid ihr wie sie drängt sich durch die andern tritt hervor und fährt zurück wie sie die jungfrau erblickt was seh ich ha schnell faßt sie sich und tritt ihr entgegen ergib dich du bist meine gefangene johanna ich bin's raimond entflieht mit zeichen der verzweiflung isabeau zu den soldaten legt sie in ketten die soldaten nahen sich der jungfrau schüchtern sie reicht den arm hin und wird gefesselt ist das die mächtige gefürchtete die eure scharen wie die lämmer scheuchte die jetzt sich selber nicht beschützen kann tut sie nur wunder wo man glauben hat und wird zum weib wenn ihr ein mann begegnet zur jungfrau warum verließest du dein heer wo bleibt graf dunois dein ritter und beschützer johanna ich bin verbannt isabeau erstaunt zurücktretend was wie du bist verbannt verbannt vom dauphin johanna frage nicht ich bin in deiner macht bestimme mein geschick isabeau verbannt weil du vom abgrund ihn gerettet die krone ihm hast aufgesetzt zu reims zum könig über frankreich ihn gemacht verbannt daran erkenn ich meinen sohn führt sie ins lager zeiget der armee das furchtgespenst vor dem sie so gezittert sie ist eine zauberin ihr ganzer zauber ist euer wahn und euer feiges herz eine närrin ist sie die für ihren könig sich opferte und jetzt den königslohn dafür empfängt bringt sie zu lionel das glück der franken send ich ihm gebunden gleich folg ich selbst johanna zu lionel ermorde mich gleich hier eh du zu lionel mich sendest isabeau zu den soldaten gehorchet dem befehle fort mit ihr geht ab sechster auftritt johanna soldaten johanna zu den soldaten engländer duldet nicht daß ich lebendig aus eurer hand entkomme rächet euch zieht eure schwerter taucht sie mir ins herz reißt mich entseelt zu eures feldherrn füßen denkt daß ichs war die eure trefflichsten getötet die kein mitleid mit euch trug die ganze ströme engelländschen bluts vergossen euren tapfern heldensöhnen den tag der frohen wiederkehr geraubt nehmt eine blutge rache tötet mich ihr habt mich jetzt nicht immer möchtet ihr so schwach mich sehn anführer der soldaten tut was die königin befahl johanna sollt ich noch unglückselger werden als ich war furchtbare heilge deine hand ist schwer hast du mich ganz aus deiner huld verstoßen kein gott erscheint kein engel zeigt sich mehr die wunder ruhn der himmel ist verschlossen sie folgt den soldaten das französische lager siebter auftritt dunois zwischen dem erzbischof und du chatel erzbischof bezwinget euern finstern unmut prinz kommt mit uns kehrt zurück zu euerm könig verlasset nicht die allgemeine sache in diesem augenblick da wir aufs neu bedränget eures heldenarms bedürfen warum sind wir bedrängt warum erhebt der feind sich wieder alles war getan frankreich war siegend und der krieg geendigt die retterin habt ihr verbannt nun rettet euch selbst ich aber will das lager nicht wiedersehen wo sie nicht mehr ist du chatel nehmt bessern rat an prinz entlasst uns nicht mit einer solchen antwort dunois schweigt du chatel ich hasse euch von euch will ich nichts hören ihr seid es der zuerst an ihr gezweifelt erzbischof wer ward nicht irrr an ihr und hätte nicht gewankt an diesem unglückselgen tage da alle zeichen gegen sie bewiesen wir waren überrascht betäubt der schlag traf zu erschütternd unser herz wer konnte in dieser schreckensstunde prüfend wägen jetzt kehrt uns die besonnenheit zurück wir sehen sie wie sie unter uns gewandelt und keinen tadel finden wir an ihr wir sind verwirrt wir fürchten schweres unrecht getan zu haben reue fühlt der könig der herzog klagt sich an la hire ist trostlos und jedes herz hüllt sich in trauer ein dunois sie eine lügnerin wenn sich die wahrheit verkörpern will in sichtbarer gestalt so muss sie ihre züge an sich tragen wenn unschuld treue herzensreinigkeit auf erden irgend wohnt auf ihren lippen in ihren klaren augen muss sie wohnen herzbischof der himmel schlage durch ein wunder sich ins mittel und erleuchte dies geheimnis das unser sterblich auge nicht durchdringt doch wie sich's auch entwirren mag und lösen eins von den beiden haben wir verschuldet wir haben uns mit höll'schen zauberwaffen verteidigt oder eine heilige verbannt und beides ruft des himmels zorn und strafen herab auf dieses unglückseelge land fünfter auftritt die jungfrau von orleans eine romantische tragödie von friedrich von schiller fünfter auftritt acht ein edelmann zu den vorigen hernach raimont edelmann ein junger schäfer fragt nach deiner hoheit er fordert dringend mit dir selbst zu reden er komme sagt er von der jungfrau dunois eile bring ihn herein er kommt von ihr edelmann öffnet dem raimont die türe dunois eilt ihm entgegen wo ist sie wo ist die jungfrau raimont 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 raim bei gott und allen heiligen bezeug ich's im irrtum ist das volk ihr habt die unschuld verbannt die gottgesendete verstoßen dunois wo ist sie sage remont ihr gefährte war ich auf ihrer flucht in dem ardennerwald mir hat sie dort ihr innerstes gebeichtet in martern will ich sterben meine seele hab keinen anteil an dem ewgen heil wenn sie nicht rein ist herr von aller schuld die sonne selbst am himmel ist nicht reiner wo ist sie sprich remont o wenn euch gott das herz gewendet hat so eilt so rettet sie sie ist gefangen bei den engelländern dunois gefangen was erzbischof die unglückselige in den ardennen wo wir obdach suchten ward sie ergriffen von der königin und in der engelländer hand geliefert o rettet sie die euch gerettet hat von einem grausenvollen tode dunois zu den waffen auf schlagt lärmen rührt die trommeln führt alle völker ins gefecht ganz frankreich bewaffne sich die ehre ist verpfändet die krone das palladium entwendet setzt alles blut setzt euer leben ein frei muß sie sein noch eh der tag sich endet gehen ab ein wachtturm oben eine öffnung neunter auftritt johanna und lionel zu ihnen fastolf dann isabeau fastolf eilig hereintretend das volk ist länger nicht zu bändigen sie fordern wütend daß die jungfrau sterbe ihr widersteht vergebens tötet sie und werft ihr haupt von dieses turmes zinnen ihr fließend blut allein versöhnt das heer isabeau kommt sie setzen leitern an sie laufen sturm befriediget das volk wollt ihr erwarten bis sie den ganzen turm in blinder wut umkehren und wir alle mit verderben ihr könnt sie nicht beschützen gebt sie hin lionel laßt sie anstürmen laßt sie wütend toben dies schloß ist fest und unter seinen trümmern begrab ich mich eh mich ihr wille zwingt antworte mir johanna sei die meine und gegen eine welt beschütz ich dich isabeau seid ihr ein mann lionel verstoßen haben dich die deinen aller pflichten bist du ledig für dein unwürdig vaterland die feigen die feigen die um dich warben sie verließen dich sie wagten nicht den kampf um deine ehre ich aber gegen mein volk und das deine behaupt ich dich einst ließest du mich glauben daß dir mein leben teuer sei und damals stand ich im kampf als feind dir gegenüber jetzt hast du keinen freund als mich johanna du bist der feind mir der verhaßte meines volks nichts kann gemein sein zwischen dir und mir nicht lieben kann ich dich doch wenn dein herz sich zu mir neigt so laß es segen bringen für unsre völker führe deine heere hinweg von meines vaterlandes boden die schlüssel aller städte gib heraus die ihr bezwungen allen raub vergüte gib die gefangenen ledig sende geiseln des heiligen vertrags so biet ich dir den frieden an in meines königs namen isabeau willst du in banden uns gesetze geben johanna tu es beizeiten denn du mußt es doch frankreich wird nimmer englands fesseln tragen nie nie wird das geschehen eher wird es ein weites grab für eure heere sein gefallen sind euch eure besten denkt auf eine sichere rückkehr euer ruhm ist doch verloren eure macht ist hin isabeau könnt ihr den trotz der rasenden ertragen zehnter auftritt die vorigen ein hauptmann kommt eilig hauptmann eilt feldherr eilt das heer zur schlacht zu stellen die frankenrücken an mit fliegenden fahnen von ihren waffen blitzt das ganze tal johanna begeistert die frankenrücken an jetzt stolzes england heraus ins feld jetzt gilt es frisch zu fechten fastolf unsinnige bezähme deine freude du wirst das ende dieses tags nicht sehn johanna mein volk wird siegen und ich werde sterben die tapfern brauchen meines arms nicht mehr lionel ich spotte dieser weichlinge wir haben sie vor uns her gescheucht in zwanzig schlachten eh dieses heldenmädchen für sich stritt das ganze volk veracht ich bis auf eine und diese haben sie verbannt kommt fastolf wir wollen ihnen einen zweiten tag bei kreki und poitiers bereiten ihr königin bleibt in diesem turm bewacht die jungfrau bis das treffen sich entschieden ich lass euch fünfzig ritter zur bedeckung fastolf was sollen wir dem feind entgegen gehen und diese wütende im rücken lassen johanna erschreckt dich ein gefesselt weib lionel gib mir dein wort johanna dich nicht zu befreien johanna mich zu befreien ist mein einziger wunsch legt ihr dreifache fesseln an mein leben verbirg ich daß sie nicht entkommen soll sie wird mit schweren ketten um den leib und um die arme gefesselt lionel zur johanna du willst es so du zwingst uns noch stets bei dir entsage frankreich trage englands fahne und du bist frei und diese wütenden die jetzt dein blut verlangen dienen dir fastolf dringend fort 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 mein feldherr johanna spare deine worte die frankenrücken an verteidge dich trompeten ertönen lionel eilt fort fastolf ihr wißt was ihr zu tun habt königin erklärt das glück sich gegen uns seht ihr daß unsre völker fliehen isabeau einen dolch ziehend sorget nicht sie soll nicht leben unsern fall zu sehn fastolf zur johanna du weißt was dich erwartet jetzt erflehe glück für die waffen deines volks er geht ab öfter auftritt isabeau johanna soldaten johanna das will ich daran soll niemand mich verhindern horch das ist der kriegsmarsch meines volks wie mutig er in das herz mir schallt und sieg verkündend verderben über england sieg den franken auf meine tapfern auf die jungfrau ist euch nah sie kann nicht vor euch her wie sonst die fahne tragen schwere bande fesseln sie doch frei aus ihrem kerker schwingt die seele sich auf den flügeln eures kriegsgesangs isabeau zu einem soldaten steig auf die wachte dort die nach dem feld hinsieht und sag uns wie die schlacht sich wendet soldat steigt hinauf johanna mut mut mein volk es ist der letzte kampf den einen sieg noch und der feind liegt nieder isabeau was siehst du soldat schon sind sie aneinander ein wütender auf einem barbaros im tigerfell sprengt vor mit den gendarmen johanna das ist graf dünwa frisch wackrer streiter der sieg ist mit dir soldat der burgunder greift die brücke an isabeau das zehen lanzen ihm ins falsche herz eindrängen dem verräter soldat lord fastolf tut ihm mannhaft widerstand sie sitzen ab sie kämpfen mann für mann des herzogs leute und die unsrigen isabeau siehst du den doffer nicht erkennst du nicht die königlichen zeichen soldat alles ist in staub vermengt ich kann nichts unterscheiden johanna hätt er mein auge oder stünd ich oben das kleinste nicht entginge meinem blick das wilde huhn kann ich im fluge zählen den falk erkenn ich in den höchsten lüften soldat am graben ist ein fürchterlich gedräng die größten scheins die ersten kämpfen dort isabeau schwebt unsere fahne noch soldat hoch flattert sie johanna könnt ich nur durch der mauer ritze schauen mit meinem blick wollt ich die schlacht regieren soldat weh mir was seh ich unser feldherr ist umzingelt isabeau zuckt den dolch auf johanna stirb unglückliche soldat schnell er ist befreit im rücken faßt der tapfere fastolf den feind er bricht in seine dichtsten scharen zieht den dolch zurück das sprach dein engel soldat sieg sieg sie entfliehen isabeau soldat die franken die burgunder fliehn bedeckt mit flüchtigen ist das gefilde johanna gott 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 so sehr wirst du mich nicht verlassen soldat ein schwer verwundeter wird dort geführt viel volk sprengt ihm zu hilf es ist ein fürst isabeau der unsern einer oder fränkischen soldat sie lösen ihm den helm graf dunois ist's johanna greift mit krampfhafter anstrengung in ihre ketten und ich bin nichts als ein gefesselt weib soldat sie halt wer trägt den himmelblauen mantel verbrämt mit gold johanna lebhaft das ist mein herr der könig soldat sein roß wird scheu es überschlägt sich stürzt er windet schwer arbeitend sich hervor johanna begleitet diese worte mit leidenschaftlichen bewegungen die unsern nahen schon in vollem lauf sie haben ihn erreicht umringen ihn isabeau ha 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 jetzt ist es zeit jetzt retterin errette johanna stürzt auf die knie mit gewaltsam heftiger stimme betend höre mich gott in meiner höchsten not hinauf zu dir in heißem flehens wunsch in deine himmel send ich meine seele du kannst die fäden eines spinngewebs stark machen wie die taue eines schiffs leicht ist es deiner allmacht ehrne bande in dünnes spinngewebe zu verwandeln du willst und diese ketten fallen ab und diese thurmwand spaltet sich du halfst dem simsohn da er blind war und gefesselt und seiner stolzen feinde bittern spott erduldete auf dich vertrauend faßt er die pfosten seines kerkers mächtig an und neigte sich und stürzte das gebäude soldat triumph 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 isabeau was ist's soldat der könig ist gefangen johanna springt auf so sei gott mir gnädig sie hat ihre ketten mit beiden händen kraftvoll gefaßt und zerrissen in demselben augenblick stürzt sie sich auf den nächststehenden soldaten entreißt ihm sein schwert und eilt hinaus alle sehen ihr mit starrem erstaunen nach zwölfter auftritt vorige ohne johanna isabeau nach einer langen pause was war das träumte mir wo kam sie hin wie brach sie diese zentner schweren bande nicht glauben würd ichs einer ganzen welt hätt ichs nicht selbst gesehn mit meinen augen soldat auf der warte wie hat sie flügel hat der sturmwind sie hinabgeführt isabeau sprich ist sie unten soldat mitten im kampfe schreitet sie ihr lauf ist schneller als mein gesicht jetzt ist sie hier jetzt dort ich sehe sie zugleich an vielen orten sie teilt die haufen alles weicht vor ihr die franken stehn sie stellen sich aufs neu weh mir was seh ich unsere völker werfen die waffen von sich unsere fahnen sinken isabeau was will sie uns den sichern sieg entreißen soldat grad auf den könig dringt sie an sie hat ihn erreicht sie reißt ihn mächtig aus dem kampf lord fastolf stürzt der feldherr ist gefangen isabeau ich will nicht weiter hören komm herab soldat flieht königin ihr werdet überfallen gewaffnet volk dringt an den turm heran er steigt herunter isabeau das schwert ziehend so fechtet memmen dreizehnter auftritt vorige lair mit soldaten bei seinem eintritt streckt das volk der königin die waffen lair naht ihr ehrerbietig königin unterwarft euch der allmacht eure ritter haben sich ergeben aller widerstand ist unnütz nehmt meine dienste an befehlt wohin ihr wollt begleitet sein isabeau jedweder ort gilt gleich wo ich dem dauphin nicht begegne gibt ihr schwert ab und folgt ihm mit den soldaten die szene verwandelt sich in das schlachtfeld vierzehnter auftritt soldaten mit fliegenden fahnen erfüllen den hintergrund vor ihnen der könig und der herzog von burgund in den armen beider fürsten liegt johanna tödlich verwundet ohne zeichen des lebens sie treten langsam vorwärts agnès sorel stürzt herein wirft sich an des königs brust ihr seid befreit ihr lebt ich hab euch wieder könig ich bin befreit ich bin's um diesen preis zeigt auf johanna sorel johanna gott sie stirbt burgund sie hat geendet seht einen engel scheiden seht wie sie daliegt schmerzlos und ruhig wie ein schlafend kind des himmels friede spielt um ihre züge kein atem hebt den busen mehr doch leben ist noch zu spüren in der warmen hand könig sie ist dahin sie wird nicht mehr erwachen ihr auge wird das irdsche nicht mehr schauen schon schwebt sie droben ein verklärter geist sieht unsern schmerz nicht mehr und unsre reue sorel sie schlägt die augen auf sie lebt burgund erstaunt kehrt sie uns aus dem grab zurück zwingt sie den tod sie richtet sich empor sie steht johanna steht ganz aufgerichtet und schaut umher wo bin ich bei deinem volk johanna bei den deinen könig in deiner freunde deines königs armen johanna nachdem sie ihn lange starr angesehen nein ich bin keine zauberin gewiß ich bin's nicht könig du bist heilig wie die engel doch unser auge war mit nacht bedeckt johanna sieht heiter lächelnd umher und ich bin wirklich unter meinem volk und bin nicht mehr verachtet und verstoßen man flucht mir nicht man sieht mich gütig an ja jetzt erkenn ich deutlich alles wieder das ist mein könig das sind frankreichs fahnen doch meine fahne seh ich nicht wo ist sie nicht ohne meine fahne darf ich kommen von meinem meister ward sie mir vertraut vor seinem thron muß ich sie niederlegen ich darf sie zeigen denn ich trug sie treu könig mit abgewandtem gesicht gebt ihr die fahne man reicht sie ihr sie steht ganz frei aufgerichtet die fahne in der hand der himmel ist von einem rosigten schein beleuchtet johanna seht ihr den regenbogen in der luft der himmel öffnet seine goldnen tore im chor der engel steht sie glänzend da sie hält den ew'gen sohn an ihrer brust die arme streckt sie lächelnd mir entgegen wie wird mir leichte wolken heben mich der schwere panzer wird zum flügel kleide hinauf hinauf die erde flieht zurück kurz ist der schmerz und ewig ist die freude die fahne entfällt ihr sie sinkt tot darauf nieder alle stehen lange in sprachloser rührung auf einen leisen wink des königs werden alle fahnen sanft auf sie niedergelassen daß sie ganz davon bedeckt wird die jungfrau von orleans eine romantische tragödie von friedrich von schiller schiller